Verbinde. Gucken wir mal. Sehr gute Verbindung. Wo hast du es jetzt laufen? Auf YouTube. Ich hab noch gar nicht angezeigt. Jetzt, ui. Jetzt, ui. Ui, ui, ui. So, jetzt ist die Frage. Jetzt, ui. Läuft das flüssig, ist die Frage. Wenn man jetzt mit doppelt her, Alter. Schuber. Ja? Läuft's flüssig? Denk mal schon, bei mir schon. Es hat schon ewig gedauert, bis am Handy YouTube aufgeladen hat, aber ja, jetzt läuft. Okay. Wow, Chat, zwei Maschine, oder? Tobi. Hä? Gehen wir Maschine, oder? Ja, mach mal Maschine. Alles klar. Ich find's gut, dass die Sachen einfach überhaupt nicht mehr stimmen. Welche Sachen? Den Insta-Account gibt's ja praktisch gar nicht mehr. Doch. Twitter, ja, einfach, ja, heißt aber ganz anders, aber egal. Jetzt gibt's nicht mehr der, wo auf mir verlinkt ist. Oh Gott, das wo ich nicht sehe, alles sind dreimal. Das ist am Handy auch. Wie dumm. Die Twitter kannst du eigentlich auch mit anscheinend. Hey, warte mal. Die Qualität ist jetzt eigentlich gar nicht so scheiße, aber wieso ist das 720p und nicht 1080p? Naja, ich sag mal, ich will Clash of Clans. Ist es bei dir 720p schon, oder ist es jetzt 144p? Hab ich's grad zugemacht. Einsatzteam, ihr habt grünes Licht. Gute Jagd. Willkommen bei Einrichtung Alpha, Einsatzteam. Ab an die Arbeit. Du messest schon, aber. Eins. Wie soll ja ein Messer aussehen? Ja, weiß ja nicht, ich hab dich grad gefragt, warum du mit dem Messer rumläufst, Alter. Schon, aber ist die Qualität ist gut oder nicht? Ja, du bist immer der Assistent. Das Projekt Endstation. Nein, das Internet braucht noch ein wenig. Ach so, stimmt. Wir glauben, dass dieser Ort die Ursache für die Dimensionsrisse ist, auf die wir gestoßen sind. Einsatzteam, hier herunter. Keine Ahnung, bei mir steht auch bis 144p da. Echt jetzt? Ja, grad war's besser. Aber ich glaub, das war jetzt grad erst neu aufgemacht hab. Ah, das ist doch. Ist es nur 144, Tobi, bei dir? Ah, oder was? Weiß ich nicht, schau grad nicht. Warum ist das dann nur 144p? Hast du da größere Verzögerung? Na, bei mir ist gut. Dann liegt's am Schober. Bei mir ist 720p, aber wieso ist es nicht 1080p? Ja. Wieso nicht 4K? Ja, 4K hab ich nicht mal Monitor dafür, Alter. Ja, und? Nur was du nicht leisten kannst, ha? Das ist eine gerechte Strafe. Nein, ich geb mein Geld ja für was anderes aus. Fürs Internet. Was denn? Treffer tue ich wieder gar nicht, Alter. Ich hab 19, 19, Alter. Das ist ja richtig geil anders. Katsching. Oh, Alter, ja. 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 Warte, muss mal schnell schauen. Wo ist Gamble Machine? Da hinten. Was für Gamble Machine? Ja, wo ist die Gamble Machine wohl? Ultimative Migräne. Hä? Welche Gamble? Ja, Waffen gambeln. Oh. Ich wurde das letzte Mal davon ja abgehalten. Ja, ich kann ja nichts dafür, wenn das Spiel abstürzt. Untoter Feind ausgeschaltet. Ich hab kein One-Shot mehr. Das Spiel ist nicht abgestürzt. Das Internet ist verreckt. Ach so, ja, dann ist ja das wieder kaum was anderes, gell? Ja. Ja, ist schon was anderes. Oder einfach am Schober gelegen. Du hast ja net bloß en scheiß PC, sondern en scheiß Internet aa. Der war früher nicht mit automatischen Türen. Da spielt er wieder alles zusammen, hä? Ich rate zur Vorsicht. Es bereitet mir keine Freude, diesen Ort wieder zu besuchen. So. Die nächsten Türen darfst du kaufen. Nach meiner Abreise gehört. Über das Tor zur Hölle. Super. So ein Zombie, Alter. Also wirklich. Wir sollten den Strom einschalten. Digga. Das dauert immer für Schammer, gell? Was machst du, wenn wir da mehr Zombies haben, Alter? Sterben. Ja. Was machst du da, Alter? Du, du kleiner Wichser, hast jetzt schon das Ding geholt, oder? Nein, du hast das Kleingeld noch gar nicht abgeholt. Ja, warum soll ich da oben laufen, Alter? Ich komm nicht weiter. Weiß ich nicht. Sag du es mir. Mach doch One-Hit in die Birne. Insta-Kill. Insta-Kill. Birne One-Hit. Zack. Schon, braucht man jetzt dei Sicht, oder? Bei mir so nicht. Braucht man dei Sicht. Braucht man jetzt alle so ein Büro. Zack. Zack. Also, seit wann kostet der Strom 2K? Ich mein, der kostet 1,75. Hey, der kostet die ganze Zeit schon 2K. Wir sind Lol. Da merkt man, so selten machst du den auf. Ja, muss nicht mehr einkaufen, Alter. Jetzt merkt man. Ja, immer du, gell? Vollgas. Ja, schau mal, ich brauch Waffen. Oh, Sachen. Ich hab schon genug von dir. Ja, ich hab kein Geld dafür. Irgendeiner muss jetzt eh erst mal Ding machen. Durch den Tunnel gehen. Zu wenig. Dann mach halt auf. Ach, fuck, mir fehlt Geld, das kostet ja 950, so hab ich nicht. Dann bring halt was um, hey, bist du dumm? Ist bei mir einer cool. Du siehst mal. Was zur Hölle ist das? Doktor. Ah ja, Tobi, wir haben bei Runde 6 schon unten. Mein Gott. Sie haben es. Ja, bin ich schon mal schneller. Ja, wenn wir zu viert haben. Aber du merkst den Unterschied, wenn die Zombies spawnen. Mein Gott, jetzt muss ich extra da oben laufen, Alter. Aber null Zuschauer ist auch ganz geschmeidig. Ja, schon. Ich hab wieder aufgehört zu schauen, das merkt man. Ja, da braucht volle Leistung im Game, Alter. Ich kann mein Handy auch schauen. Zickt dein Internet. Mach an die Scheiße. Hab ich. Kann man im Birgel gemeinsam zocken mal, gell? Das spielt auch Warzone. Können wir das? Die Kommunikation steht wieder. Ja, Halleluja. Was ist passiert? Gehen die Hunde auf die und laufen von mir weg, Alter. Wie soll ich denn die da treffen? Was ist das? Ja, aber mir aus einer anderen Dimension zurückgekehrt. Ist jemand heimgekommen? Scheiß Waffen. Es kommen auch viel mehr Hunde, wenn wir zu dritt sind, Alter. Ja, dauert irgendwie ein wenig länger. Warten wir noch, oder? Ja, das machen wir jetzt am Ende von der Runde, oder? Natürlich, wenn nur ein Hund lebt. Ja. Beim Schobo oben wahrscheinlich. Maximale. Ja, da einer vorher. Gott, Muni eingesammelt. Was will der mit Grün, Alter? Hä? Haben wir jetzt auf der falschen Seite, oder was? Ja, warum? Ah, du hast den schon, oder was denn da oben? Ja. Ach so. Jetzt fehlt, glaub ich, nur noch der. Ja, hab ich. Ah. Wenn das halt nicht immer so lang dauern darf, Alter. Ich danke dir. Bestätige. Ich werde es genießen, dich auseinanderzunehmen. Ke schuba? Ich werde es genießen, dich auseinanderzunehmen. Wie macht man das? Ja. Mit T. Negativ. Ich werde es genießen, dich Beste Aussage, Alter. Lass es lieber. Lass es lieber, Schwachkopf. Ja, Wiedergaben 6 hammer jetzt rein theoretisch schon. Alter, ich bin da unten gesprungen, ey. Was hast du denn bei Grea aufgemacht, du Pfeife? Na? Doch, er war Grea bei mir. Für meine Sammlung. Ich hab nicht aufgemacht. Alter, wie viel Damage die Stoner macht, das ist ja auch schon wieder extrem. Mein Gott, Mei, Schober. Ja, wieso denn nicht? Ja, weil nur der andere wieder unten ist, dann macht man das nicht. Ja, am Ende beschwerst du dich auch, wenn ich's mach. Na, immer am Ende. Immer am Oder Ende, wenn ganz am Anfang. Spawnt doch. Das spawnt ja. Schau mal, wie viele Punkte wir gelost haben, Alter. Ja. Schau dir das an, schau dir das an. Jetzt schon lang punchen können, Alter. Doch, jetzt einmal. Ich hoffe, mein Internet verreckt wieder. Schau mal, du bist jetzt eigentlich, du hast die guten Stream-Analysen noch gar nicht gegeben. Hat es genau perfekt laut oder nicht? Oder ist Musik zu leise oder weiß ich nicht? Was denn? Maß an Radioaktivität auf Sie zu. Alter, jetzt hab ich ihn nicht mehr gepuncht, der bei mir ist er. Was ist los? Bestätige. Bei dir ist was? Bei mir ist der Typ am Spawn. Ja, kurz Messer ackeln, gell? Noch einen Zombie ausgeschaltet. Ja, bloß leider hat er ein paar Zombies. Ja, könnt ihr alle. Ich sag. Das machst du schon, Schober. Ich hab da volles Vertrauen in dich. Der ist erledigt. Ja, ja. Schau mal, geht's hin? Geht's da hin? Geht's da hin, Alter? Klar, mein Weg. Ich hau jetzt wieder ab, weil ich jetzt 5K hab und dann tu ich schön Flecker. Weißt schon. Ach, wieso habt ihr jetzt den letzten Zombie umgebracht? Damit du mit dem Messer den Fetten umbringen kannst, ganz gemütlich. Faszinierend. Die Entität teilt sich in zwei und besteht fort. Oh, jetzt haben wir gar keinen Zuschauer mehr, jetzt ist's vorbei. Hast du die schon alle Fetten, Tobi? Ja, aber das weg ist nicht unbedingt. Fuck, jetzt muss ich mir da erstmal den Tunnel wieder freikaufen, Alter. Muss ich gucken. Ich hab jetzt 12. Das hätte noch viel schlimmer sein können. Abschuss. Gerippe eliminiert. Maximale Munition. Wie gemütlich die Runden waren am Anfang, Alter. Da wenn du jetzt bei Runde 40 bist, dann ist schon wieder stressig. Schober, was machst du da? Das ist mein Spot. Schau, dass du weiterkommst. Ja, aber meine Kiste. Ach, scheiß Waffen. Wo ist deine Kiste? Die Kiste, ich geb dir gleich die Kiste. Ja, ich muss da gehen, wenn du so viel wieder. Oh, die Kiste ist mein Spot. Jetzt is der Internet schon wieder scheiße. Scheiße is das, Alter, verpiss dich jetzt, Alter. Lass dich so sterben, Alter. Mir scheißegal, Alter. Schon mal, gibst du jetzt mal eine Stream-Analyse von der Tonqualität technisch? Warum? Geht nicht, weil er laggt, Alter. Langt Internet nur fürs Ding? Ja, grad so. Okay. Ab in die Leichenhalle. Wow, hier kannst du Insta-Kill aus, Alter. Guck mal, Alter. Ziel beseitigt. Ich treffe praktisch alles. Was ist das Ding? Schober. Was? So, jetzt bist du schon wieder am falschen Fleck. Ich putz sie einen nach dem anderen weg. Wegen dir verreckt jetzt noch. Wie viel Level gibt's für Pistol, Tobi? 36, oder? Oder 35? Das Evakuierungsfenster ist nur kurz. Kauf mir den Tunnel, den zweiten Gang auf. Also die andere Seiten. Ja. Fick dich, wieso muss ich das jetzt wieder machen? Weil ich mich schon vom Spawn aufverkauft hab. Ja, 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 genau. Durch die drei Tiere. Ja. Die drei Tiere sind deiniger wie dei scheiß eine Tier. Schau mal, du bist für immer am falschen Fleck, Kruzifix. Wieso denn? Ich versteh doch, ich bin doch oben. Ja, oben, das is eins. Oben und unten gehört zusammen. Wo is jetzt auf einmal gehört zusammen, oder wo? Damals hast du gesagt, die soll der ja nicht runterkommen. Du, hinter dir läuft was. Ja, weil wir zu viert waren. Sehe ich müde aus? Ganz sicher nicht. Am Hof, Schober. Oh, Entschuldigung, wollte ich nicht. Mein Gott, na. Ich wollte Schober eine Möglichkeit zum Hof zum Laffe verschaffen. Okay. Ja, warte mal sofort. Boah, geiler Pistol. Die is gut, Alter. Ah. Ja, Pistol, Alter. Pistol Pack-a-Punch und dann OP-Waffen. Weißt du, was mir grad spielen? Ja, warum spielen wir's, Tobi? Das ist das. Weil wir alles spielen jetzt. Voll aufs Ziel. Da kommen dann noch zwei Pistols, Alter. Ich krank, Alter. Ja, is echt zum Kotzen. Vor allem 2,5. Das wird auch gar nicht übertrieben. Ah, ich hab so viel kritische Abschüsse wie du normale, Alter. Ja, ich hab grad irgendwie keine Zombies gehabt. Evakuierungsfenster geschlossen. Raptor 1 kommt später wieder. Oh. Gute Runde, Julian. Holt mir ihre Seelen. Da sterbe ich ja nur. Der Hund hackt. Eine Waffe. Sag mal, Alter, ich hab jetzt einen Hund gehabt, mehr oder nicht, Alter, was ist das? Ich hab jetzt vier oder fünf. Ja, da ist der zweite. So nix vorne bei mir. 1500 Abschüsse hab ich jetzt mit der Waffen. Da müssen wir eh wieder gefühlt bis Runde 40 spielen, damit du jetzt nochmal 1000 kriegst. Ja. Ja, noch über 1000 kritische, oder? Maximale Munition. Das stimmt. Herr Tobi! Ja, ganz geil, wie die Scheiße da ausgeht. Was ist los, Alter? Ja, und dann verreckst wieder, weil du nicht gepuncht hast. Genau so ist. Perfekt, jetzt ist weg. Ja. Weil du die gekriegt hast. Warum gehst du eigentlich zu der Kiste nicht? Was magst du überhaupt für Waffen? Das weiß ich ja nicht. Keine Ahnung. Irgendeine gute. Ich weiß nicht mehr, was eine gute ist, und gehen jetzt einfach weiter, ja, ey. Ja, irgendwas, was blau ist. Ja, wenn du was Gutes magst, dann geh halt einfach zum Prüfungscomputer und mach Prüfungen. Dann kriegst du vielleicht eine Raygun oder so raus. Ja, cool. Und cool, ob da rauskriegen. Ja, aber da unten is ein wenig seltener, weil du so alle Waffen kriegen kannst. Bei mir so wenig, das gibt's doch nicht. Der Fetter da. Untote Bedrohung ausgeschaltet. Bei mir liegt noch eine zweite Rüstung in der, ah ja, hast du alle. Kannst aber aussammeln, zwar. Das war's für euch. Euch allen. Noch einen Zombie ausgeschaltet. Wenn ich die hab, dann brauch ich normal bloß noch einen. Wallah, wallah mit. Ich frag mich grad, is der eine Zuschauer, bin das eigentlich ich? Weil vorher hat's 0 angezeigt, dann bin's net ich, oder? Bitte. Aber von euch schaut ja eh keiner zu. Na, warum? Weil die ganze Zeit oa gleich, oa Zuschauer da is quasi. Ha, aber wenn schon was hinter so räudig is, dann wird's ja nicht sein. Was soll denn die Schilder heißen? Das ist die Wahrheit. Ja, jetzt mal. Ja, es ist doch so. Du weißt gar nicht, wo so gutes Internet ist. Ja, 2K-Leitung, die hab ich früher auch gehabt. Das weiß ich ganz genau. Du weißt ja, wissen wir nicht, wo so ein schlechtes Internet ist. Wann kommt eigentlich der komische Kühlschrank da oben wieder zum normaler Automaten? Eine Runde. So, ich glaub 20 oder so, ich weiß nicht, muss ich mal nachschauen noch wieder und ich weiß nicht. Insta-Kill. Das hört sich doch gut an. Lol. Du hast dein Gehirn eh nicht benutzt. Oh, 1500 kritische. Fehlen bloß noch 1000. Schober, ja. Was ist das? Alter, den haben wir schon 100 Jahre nicht mehr gehabt, Alter, den Schuss. Ja, da kannst du der Schober schön gratis Kisten holen. Falls er nicht verreckt war. Ich hol ihn, gell, Tobi? Ja, passt. Geh, Tobi. Der Schussverkauf, den haben wir ja schon Jahre nicht mehr gehabt, Alter. Hast du jetzt eigentlich zweite Waffen oder hast du immer nur Pistol, Ding, Messer? Bleib liegen. Sagt da nix mehr. Na, wahrscheinlich ist das Internet so kacke, drum ist er verreckt. Sie fix, jetzt fehlen mir noch ein paar Coins, Alter. Für die andere Seiten. Ah, schon bewegt. Alter, was hast denn du da, Schober? Na, für Boon upgraden fehlen mir noch ein paar Coins. Glaub mir, du siehst jetzt besser aus. Das war wohl dein Schwachpunkt. Er ist gemutet, ah ja. Ah. Jetzt is er do, der Automat. Runde 15, oder wie? Jo. Aber ich kann nix kaufen, weil ich kein Geld hab. Scheiße. Du hast mehr wie ich. Ja, aber schon am meisten. Erstmal laut schnorren. Digga, ich treff gar keinen Kopf. Was is das? Untoter Feind ausgeschaltet. Warum wollt ihr es denn nicht begreifen? So, Leute, ich bin wieder da. Ja. Ich war grad kurz weg. Also nicht in-game weg, sondern. Ja, hammer gemerkt. Ja, ich bin gestorben, weil ich keine Muni gehabt hab. Ja. Messer hast du doch. Das One-Hit nimmer. Den is nicht gehackt. Das war's für dein Hirn. Aber Nahkampfmesser kann ich nicht hacken. Dei Zwoatmesser quasi Ding. Ja. Das war geil, wenn das packen, oder wenn das gepackt wird, wenn du die normale Waffen packst. Ja. Oh. Oder dass du es einfach packen kannst, das war geil. Also kannst du rein theoretisch, wenn du das Zwoatwaffen hast, ein Messer. Wo is denn du, Tobi? Ja, okay, mal. Jetzt mach ich mal. Jetzt opfer ich mich mal. XP. Ja, holy moly, Alter! Is dafür ein Train vom Schober gekommen? Ja, aber ich hab so viel XP grad, so viel krieg ich ja nicht. Oder wie viel krieg ich denn? Wo is wie viel XP? Wenn ich stirb, wie viel XP krieg ich denn dann? Gar nix. Ja, doch, na, man kriegt doch der XP, wenn man wiederkommt. Hä, warum sollst du XP kriegen, wenn du verreckst? Hä? Ja, wenn du Geld, aber kein XP, hä? Ja, so geil halt dann. Wow, das is für was anderes, gell? Ja, jetzt, ja. Wie oft kriegen wir den? Kriegt man den irgendwie bloß, wenn wir mehr wie Hand zu haben, oder was? Meine Waffe is Max. Jetzt hab ich schon dreimal gepuncht hast. Na, irgendwo ein Ding, Level. Raptor 1 in Reichweite. Also meine Waffe hab ich jetzt quasi durch mit gelevelt. Brauch bloß noch die Dinger halt. Was sitzt du da? Sag mal. Geh auf, kaufst du von oben? Beim Spiel? So, du bist das. Geh auf. Ja, wie Spiel. Bin ja gleich schon wieder tot, hä? Ja, da kommt wieder so ein Schwallviech, Alter, vom Schober, Alter, ganz ehrlich. Das is schon wieder down. Nein, ich hab grad einen. Aber grad, wo er verreckt is, ich hab gemeint, ja, da kann ich schwarz, aber von dem kommt auf einmal so ein Schwall, Alter. Das war wohl dein Schlag. Gar nichts trifft. Ja, genau, jetzt gibt's doppelte Punkte, weil man den Train grad niedergemacht hat, Alter. Es is so klar, Alter. Das heißt ja noch ankündigen vor nächstes Mal. Echt ja nix, wenn ich den Train niedermacht davor. Junge! Ach, ich geh jetzt gleich auf, Alter, ich hab keinen Bock mehr. Du wettest ja nix mit Dark Aether. Oder Dunkle Äther. Ich wollt sowieso nicht Dark Aether machen. Doch. Ich spiel einfach zum Fun. Ja. Ja. Du verreckst die ganze Zeit. Ja, das, weil ich keine Waffen verteilen hab. Ja, weil dass du nie punchst und immer auf die Kackkisten gehst. Ja, ey, ich hab 9000, aber ich hab keine Zeit. Ich hab dafür keine Zeit, weil das kommt gleich wieder die nächste Runde und da spawnen so viele Zombies. Hä? Du musst halt instant runnerlaufen, hä? Das ist doch so schwer dran. Ein feindlicher Kadaver weniger. Oh, jetzt halt. Max Armor war wieder geil. Oder du rennst einfach unter der Runde runner, da ist auch nichts dabei. Easy. So eine Panzerungsstufe. Warum Panzerung? Hey, du musst die Waffe punchen. Hab ich doch schon. Ist doch schon auf eins. Zwei kann ich mir nicht leisten. Ja, wo soll denn jetzt noch? Ja, den Scheiß schon wieder. Und wie viel? Achso, nimmt Schaden. Ja, jetzt hab ich mir grad Ding geholt, Alter. Grad den Panzer abgeholt. Ja. Ja, ich mach auch grad. Und wie viel Schaden muss man leiden? Wo ist überhaupt der Zombie? Ja, aber der andere Spock, der nicht umbringt. Ja, weil ich Damage gemacht hab. Grad. Aber jetzt muss ich mal Munition kaufen, so ein Scheiß, Alter. Obwohl, ich hab noch zwei Waffen, gell? Aber die sind, ja, die kann ich punchen. Kannst du leveln, oder? Weißt du schon? Na, Stone hab ich noch nie gespielt. Ja, du bist aber stoned, hä? Da bin ich schon ganz schön gestoned, ne? Spawnt jetzt da halt noch was, oder? Oh. Oh, ein Fetter. Ab in die Leichenhalle mit dir. Oh mein Gott, Alter, ist das kacke, das Stoner mit dem so ein Zoom-Visier. Bei mir ist so ein fetter Wichser. Der Wichser. Alle töten, wenn es sein muss. Ja, das Stoner macht aber schon Damage, also du kannst nicht sagen. Das ist ja LMG. Aber Max Ammo kommt auch nicht, oder? Oh, ich hab mir noch gekauft. Kruzifix. Belohnung, bin schon episch. Als ob du episch bist. Ja. Es gibt Ja, ich hab mich dreimal runnerhauen lassen. Oh, ich hab Max Ammo. Dreimal runnerhauen lassen und dann wieder heilen lassen. Achso, episch ist blau, oder? Na, lila. Achso, ja, lila ist. Danach kommt legendär. Gerippe Dann auch eliminiert. Geheimdaten. Oh, ein Fetter kommt. Bei mir ist ein Fetter. Mann, Alter, hier. Bei mir ist nix mehr. Alter, Alter. Kruzifix. Geht der kaputt? Bringt der einen fetten Arm? Na. Räuber, vielleicht. Vielleicht bloß ein Viertel. Ach, Alter, dann setz ich wieder ein. Doch, kurz mal. Ist schon weg. Kurz trotzdem mal, weil ich hab einen fetten. Ja, ist trotzdem schon weg. So. Achso, das Ding ist weg. Ich mein, dein Fetter ist weg. Na, den hab ich grad gesplittet. Vom Balkon um, Alter. Ach, du Splitter. Lass mal einen Zombie leben, weil dann. Jetzt hat er gedacht, Ja, lass einen Zombie leben. Weil mit einer Pistole zum ganze Zeit am Kopf zum Treffen ist echt kacke eigentlich. Ja, hin und her bewegen, den Wichser. Oha. Hilf mir doch jemand! Was hast jetzt du gemacht, Alter? Zombie töten, zum Wiederbeleben. Ja, mach mal. Fuck, bei mir spawnt keiner. Ich bring einen vorbei. Komm mit, du Sau. Da, weil da ist einer. Alter, geil, das geht wirklich! Du musst es halt wieder kaufen, oder? Alter, das ist ja mega nice. Hopp, du bist falsch abgebogen, du hättest links rauf müssen. Ich muss mir am Arsch lecken. Sieht da wieder meine Zombies. Ja, wo kommt jetzt das fette Zeug da her? Vor allem brauch ich normal bloß noch, dann hab ich's schon. Hä, wieso bin ich jetzt so schnell gestorben? Ach, der Fett hat geschossen, oder? Ich hab's nie gekriegt. Er muss vielleicht einen zweiten auch umbringen. Ach so, das kann's sein. Auf die Beine, nicht rumtrödeln. Wo is er denn? Zum Schober. Jetzt kommt er wieder. Wie viel Leben hat denn der noch, der Wichser? Alter, wie viel Damage machst denn du dem? Ich hab's net gekriegt irgendwie. Hab ich jetzt eh den Kill gekriegt, oder was? Ich mach ihm zu viel Damage mit der Pistole, das is unnormal. Das is unnormal, was ich dem Damage mach, Alter. Ah, bei mir laggt's. Gehst du zum Schober, oder? Nein, jetzt hab ich Schlussverkauf verpasst. Ja, mir egal. Hast du noch dein Äther? Oh ja. Ja, aber ich hab nix nimmer. Also ich komm mich noch net saven, wenn's darum geht. Nein, Schlussverkauf! Mein Leben hat keinen Sinn mehr. Ja, hallo. Hallo, Lal. Kommt schon, ich bin kein bisschen müde. Hast du unten beim Bunker eigentlich schon beide Wege gehabt, Tobi? Na? Schadensbericht, ein Verlust. Kollege, du bringst meinen Train durcheinander. Ich geh schon wieder. Was brauch ich denn wieder? Nachladen hab ich nimmer. Bin aber auch ziemlich dumm gestorben eigentlich. Oh, oh. Alter, Alter, ich hab en Zombie umgebracht, der wo bei mir aufgerannt is und den hat so weggefetzt. Soll ich mit dem dunklen Äther gehen, oder? Ja, natürlich, geh rein. Is doch scheißegal. Ja, ich weiß ja nicht, wo der is. Ich auch nicht. Ich mein, du weißt das, drum hast du gefragt. Na, ich will den bloß fragen, wie geht's, aber ich weiß nicht, wo der is. Ah, ich glaub, der war bei mir da, oder? Ja. Ja, mach. Hopp, hopp, mit dir. Hopp, hopp. Abfahrt, Wal Ahmed, Hamdullah. Ich muss mir jetzt drin haben, ist einfach schon wieder vorbei, die Aufgabe. Oder bis Viecher spawnen, Alter. Ach. Es is Hunderunde, natürlich. Eine Hunderunde, total. Wo keiner spawnt. Aber Chests will ich mal nicht sehen. 10, ja, aber spawnen nicht so viel. Ich glaub, ich schaff's nicht auf legendär, Alter. Die Coins waren unnötig. Immer noch episch. Ich hab letztes Mal die total organische Tarnungsmaschine gekriegt. Was denn du hast letztes Mal, wo hast du die hergekriegt? Ja, aus dem Ding. Aus dem Belohnungskack. Belohnungskack. Immer noch episch, ja, legendär. Ja, is ja noch mehr Prüfung oder so. Irgendwie, keine Ahnung, ob meine Mausempfindlichkeit so is oder nicht. Wie kostet denn eigentlich so eine Prüfung? 1,5 normal. Steht da. Ich werd die anmachen jetzt, oder? Hä? Ich werd die jetzt anmachen. Ja. Ja, dann kommen wir wieder aus dem scheiß Äther raus, Alter. Is aber auch ein Erfolg, gell, dass du alle Prüfungen mal im Spiel durchmachst. Mit Ausrüstung. Wallah, ich stehe, wallah! Das war close, Alter. Ich hab die mit Ausrüstung, es kommt kein Viech zu mir, was ist los? Bis dann alle Zombies auf dem Boden, oder? Ja, und stehen wieder auf. C4. Hoffentlich sieht das jemand. Geheimdaten hab ich jetzt. man opfern kann. Ich kümm irgendwie net auf legendär. Das war wohl dein Schwachpunkt. Kurz vor die nächste Aufgabe. Jo, kann ich machen, Digga. Ah, da kimmen aber noch en Haufe Zombies, ich wart noch e wenig. Ja, wart noch bis drunner, also wenn du drunner stehst, bin ich e bissel schneller dort wie alles andere. Obwohl, ich hab eigentlich X. Aber egal. War nicht verschwendet. Macht keinen Sinn. Hab a Geheimdaten. Ey, wie oft kimmt das jetzt eigentlich? Ich denk's mir a so, das haben wir noch nie gekriegt, wo wir allein gespielt haben, oder? Na, null. Oamol, glaub ich, haben wir's gekriegt. Ich weiß net, oamol. Oh, ich bin stuck. Gut, dass der X net gewesen ist. Net gespielt, einfach nur. Dieser behinderte Hund, Alter. 1500 kritische Abschüsse hab ich jetzt a. Wie viel? Wo bist du? 2000. Das ist jetzt die Runde vorbei, oder? Mir spawnen irgendwie noch en Haufe. Untote Bedrohung ausgeschaltet. Oh, schnell laufen hab ich gekriegt. Hä? Wo? Ach so. Unten. Also, keine Ahnung, ich kann keine Prüfung kaufen, hä? Ja, was Geheimdaten abholen muss, glaub ich, oder? Na, hab ich. Hä? Die hab ich schon abgeholt, Geheimdaten. Jetzt, oder? Oder? Kannst du jetzt? Ah, jetzt wieder. Schon, bring mir deinen Zombies um. Im Tunnel wieder. Nein, ich muss grad was kaufen. Du lass ihn jetzt leben. Na, Alter! Das ist schon so lange was auch nicht zum Kaufen, Alter. Was ist los mit dir? Ich habe eine Evakuierungsmöglichkeit, Einsatzteam. Schnell, Tobi, schnell, schnell. Schnell, schnell, komm mal. Jetzt werden wir gleich wieder so sterben, wie sie schon Ja, Alter. Ja, hab ich wieder X. Ja, ich hab auch X, zweimal sogar, Alter. Ja, passt. Ich hab's oben. Jetzt hau ich mir jetzt Geheimdaten aus, wenn's mir kimmen daten. Hä? Was hast du immer noch nicht gekriegt? Hey, ich hab Geheimdaten schon geholt. Hä? Ja, ja. Ja, ich mein halt jetzt in der Runde kriegen wir wieder Geheimdaten aus. Zack, eins. Das waren einfach 100 Kruzifix. Ja, da kriegen wir noch wenig. Wie ich im Kopf einfach nicht triff, weil er so schwabbelt, der Boy. Ah, jetzt fangen sie e wenig an. Bei mir sind zwei fette Zombies. Panzer, ey. Jetzt kimmen se, Alter, jetzt kimmen se. Jetzt wird's stressig. Guter Treffer aufs Ziel. Jetzt kommt der Fette auch noch, jetzt kannst du eh vergessen. Bei mir ist er. Glück gehabt. Können wir weitermachen. Ja, Munition muss ich mal kaufen. Achso, Prüfung ist eh vorbei. Ja, und Prüfung ist eh vorbei. Ach so. Ich gucke einen anderen. Bloß bis selten haben wir's jetzt geschafft. Also, das ist so selten. Evakuierungsfenster abgelaufen. Ja, nochmal ein Fetter. Ja, den brauchst du, oder? Ja. Wann brauchst du, hast du gesagt? Ich glaub, ich weiß net. Ja, 15 hast du noch net gekriegt, oder? Hast du gesagt? Nein. Hab ich noch nicht, ne? So, wieder Damage verteilt. Ja, das war das auch. Ja, stimmt, ist gut. Ab in die Leichenhalle mit dir. So. Wieder ein paar Zombies loswerden. Maximale Munition. Eine Leiche mehr. Digga, die gepanzerte Sau, Alter. Ui, Jesus Maria, hey. Vor allem hat er mich weggeschleudert, der Fette. Oder geschleudert. Der bei mir ist fast down. Komm mal her, der bei mir ist fast down. Jo, wart. Jetzt hör ich auf, wenn ich wieder Headshots, wenn's Aber das Ding hab ich immer noch, ne? Der Baumschuss ist chemisch modifiziert. Es scheint Stickstoff rauszutropfen. Sag mal, wie wenig Damage macht denn das Ding, Alter? Jetzt hab ich's. 15. Verpiss dich. Brauchen wir die kritischen und die normale. Und die Gepäckauftanken. Normalerweise. Ich brauch nur kritisch, normal und Gerippe eliminiert. Oh, was ist das? Geht denn kaboom? Na. Bitte nicht. Ich suche immer noch nicht seinen fetten Dach, oder? So, jetzt Zeit, dass ich dreimal Punch, weil ich mach keine One-Shot. Ja, bei mir auch. Bedrohung ausgeschaltet. Das ist ja richtig nervig, oder? Ja. Bin ein wenig woanders hingerutscht, wie ich vorgehabt hab. Die Fetten, die Gepanzerten sind echt nervig, Alter. Ja, richtig nervig. Neutralisiert. Doppelte Punkte. Ja, keiner was sagt von uns, gell? Noch einen Zombie. Ja, voll, keine Ahnung, was sag ich ja. Grad stressig. Und schon helfen seinen Fetten loszuwerden. Ah, Schreiner! Ziel ausgelöscht. Braucht Ammo. Ja, schon lange. Da, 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 da. Du, du, du. Is der Fette weg? Ja. Hab ich schon weggemacht. So, schon dreimal gepatscht, Alter, schon so. Ja, ich hab's schon, ich hab's grad gesehen. Hab ich mir gedacht, du kleiner Wichser. Du blöder Wichser. Blöder, blöder Wichser. Jetzt muss man echt. Soll ich mal als Muni? Ja, ich kann einfach. Ich hab genug von dir. Feind am Boden. Oh, jetzt bin ich stuck. Der Kack-Automat, der, Oh, ich hab Boom. Na, brauch net. Oh. Spui aber halt aa schon wieder Scheiße, oder? Muss man schon sagen. Ja. Hä, was is denn jetzt schon wieder? Die ganze Zeit, wenn ich rückwärts geh, geh ich irgendwo an, Alter. Jetzt gibt's Ammo. Ja, jetzt hab ich mal schon gehabt. Ah, was? Deswegen hab ich's ja gesagt. Kopftreffer is echt kacke eigentlich. Untoter Feind ausgeschaltet. Wenn du erst 1500 hast und nochmal 1000 brauchst, das is ja so furchtbar. Ja, der Gedanke da, dass du dann nochmal zwei Pisten machen musst. Und dann, dass du nochmal, na, wenn du schon bei 1500 bist, du brauchst ja nochmal 1000 kritische und dann. Ja, ja, aber du brauchst dann nochmal zwei Pistols. Und du brauchst nochmal zwei Pistols. Oh, 2500 Kills hab ich jetzt. Jetzt fehlen bloß noch kritischen und Pack-a-Punch. Schon wieder so ein fetter Spasto, Alter. Also, aber Zeit geworden, ey. Ja, Alter. Hab jetzt lang gebraucht. Das ist eine gerechte Strafe. Glaub ich, muss schnell prüfen. Ich hab jetzt auch 2,5 Abschüsse. Ich hab für die Pistol fast gefühlt genauso lang gespielt wie du, Alter. Ja, die schon vor mir irgendwie ewig gespielt. Na. Eigentlich nicht. Doch, du hast auch gesagt, du hast die davor schon mal Runden gespielt gehabt, bevor ich überhaupt Pistol angefangen hab. Ja, vielleicht auch nicht. Aber nicht oft. Oder mal so nebenbei ein wenig. Ja, das macht auch was aus. Ja, aber nicht viel. Ich hab die halt Nachmittag noch gespielt, wie du nicht online warst. Wo ich mit Randoms gespielt hab, hab ich eine Runde gespielt, glaub ich. Wir sind ja schon wieder bei 100 Kills. Jetzt mehrfach Abschüsse, jetzt kannst keinen Train haben, Alter. Es ist so dumm. Durchschnittliche Wiedergabezeit vom Stream ist halt bei 7 Minuten 22. Fuck, jetzt hab ich mein Ding gekauft. Mal kurz reingeschaut. Jetzt hab ich meine Nachlade-Ding gekauft und wollt grad Pack-a-Punchen. So, hab ich mir gedacht, oh, den gönn ich mir jetzt auch noch, wenn ich schon hier unten bin. Und dann langsam das Arschlecken nicht, Alter. Doch, jetzt, oder? Munition auch wieder aufgefüllt. Perfekt. Bestätige. Ja, warum spawnen bei mir herum nix? Ah, Insta-Kill ist aus, Alter. Hätte doch auch jemand sagen können. Hey, mach doch im Kampf immer nur One Insta-Kill. Muss ja nicht den Arsch abputzen. Immer nur das X, gell, wart einmal. Einmal X zünden, dann kann ich da entspannt shoppen. Shoppen? Dann kann ich entspannt nach oben. Spawn einfach bei mir, der Fette, es ist so dumm. So lächerlich. Erst slidet ihr und dann stirbt ihr, Alter. Du Huren, bist gleich tot, Alter. Du Huren. Schau dir an, jetzt wollt ihr, dass ich schon wieder Lelek, Alter. Du hast dein Gehirn eh nicht benutzt. Oh, ein Self-Revive. Ach, den hab ich vorhin auch schon gefunden, den hab ich im Schober abgestaubt. Der braucht ihn eh nicht. Schnell und gnädig. Oh, ihr Fetter. Natürlich spawnt der Zwote auch bei mir. Ja, Alter. Du hast die OP-Pistol. Ja, trotzdem. So nervig, Alter. Ich hab erst einen kaputt von die anderen zwei. Und weiß ich nicht, wo sich der versteckt. Das ist eine gerechte Strafe. Ja, aber reicht dazu. Ich krieg auch keine Fetten mehr. Oh ja, den Rückstoß, die Waffen eigentlich. Ja, natürlich kommt der dritte auch noch zu mir her. Möchtest du mich jetzt komplett verarschen? Ja, von den ersten den einer noch nicht weg, weil ich nicht dazu komme, Alter. Feind ausgeschaltet. Aber der geht zu dir, nein, der dreht wieder um. Aber jetzt ist er down. Ah, der war nicht spolzi. Ja, da hab ich wenig dazugeholfen. So, bist du da? Nein, von mir oben. Ach so. Maximale Munition. Untoter Feind ausgeschaltet. Oh! Das hätte jemand sagen können, dass das der letzte war. Oder leck. Ich glaub, mir schmilzt das Game ab. Ich hab Standbild, geil. Aber bei meinem Spiel lässt er, wenn es 5 Minuten zum Starten braucht. Nice. Bei mir ist das Game abgeschmiert. Echt jetzt? Ja. Keine Zeit für Pausen. Was war jetzt das wieder? Aber du kannst nachjoinen. Geht das? Normal schon, ja, wow, weil ich privat hab. Du hast halt. Kann ja gar nichts mehr machen, Alter. Ja, du hast aber 25k oder so, glaub ich. Hat die Fetten zu mir gerannt, Kruzifix. Warum? Der eine war ja wieder fast down, der, was ist. So, bei den letzten Zombie hebst bitte auf, gell, weil das. Okay. Bedrohung ausgeschaltet. Tut mir leid, ich hätt ihn geschafft, aber so ein Scheiß. Dauert noch ein bisschen. Ich hab nur keinen Affen, das ist das Problem. Ja, das läuft so gut und dann sowas, Alter, ne? Ich will jetzt weg abstellen da. Oh ja, ist er da? Weiß ich nicht, hoffentlich, hab ich gesagt. Das war halt auch eine Sache, ne? Zurück in die Hölle mit euch! Euch allen! Zombies. Oh, das ist Insta-Kill. Ich kann einladen, ich weiß nicht. Ja, dann lass uns abholen. Hätte noch viel schlimmer sein können. Ah, ich kann schon mal beitreten. Warte. Party beitreten. Glaub mir, du siehst jetzt besser. Stimmt, fehlgeschlagen, oder? Ja, weil's begonnen hab, kenn ich mich Noch einen Zombie ausgeschaltet. Das ist eh 25. Lass uns abholen, dann bist du wieder dabei. Ei, super, Alter, die Runden schon wieder so unnötig, Alter. Das fehlt mir jetzt nur. Oh, schau mal, wie viel für ein blauer Scheiß hast denn du? Ja, mir fehlen nur 750 kritische. Bewusster? Von dem hinten? Ja, von dem blauen. 750. Okay, passt. Sieh, wenn ich die Runde jetzt nicht verkackt, dann hätt ich, glaub ich, in der nächsten Runde die Waffen durchgespielt, Alter. Jetzt fehlen mir nur 750 kritische, Alter. Schuber, hebst den letzten auf, gell? Ja. Also. Ich hab noch ein paar. Ja, ja, aber die Fetten nerven einfach. Dann hat er den Nebel, der Kack. Jetzt ist der Nebel weg. Ab in die Leichenhalle mit dir. Ein feindlicher Kadaver weniger. Erledigt. Schuss verkauft. Oh, geil. Du musst aber den letzten aufhalten. Ich hab keinen mehr. Evakuierungsfenster verfügbar. Mach Evakuierung, gell? Jetzt schon. Ja. Soll ich machen? Ja. Ja. Tobi ist nicht dabei. Soll ich gleich machen? Ja, ja. Hau rein! Ein Spieler benötigt. So. Jetzt musst du zu mir herkommen. Wo bist du? Da, wo der Tobi immer rennt. Schnell zur Landezone, bevor das Fenster sich schließt. Soll ich irgendwas kaufen eigentlich? Vielleicht einen Affen. Alter, wo kauft man einen Affen? Ja, noch nix. Das Wichtige ist einfach nur, dass wir den Fetten da umbringen, Schober. Der Fette muss das splitten. Den Rest kriegen wir. Ja, ey, der nicht wie immer, sonst ist der Kruzifix. Dieser Schädel. Ja, schon weg. Gut, bitte Sie. Parker bittet Bodenangriff durch Helikopterschützen. So, jetzt macht man easy win. Gerippe eliminiert. Hast du den falschen Gegner ausgesucht? Ziel beseitigt. Man schaut jetzt mit zu. Er sitzt im Heli rum. Unsere Position. Lande bei Einrichtung Alpha. Beginne Evakuierung. Kannst du zuschauen? Ja, auf YouTube zum Spaß. Ach so. Gut gemacht. Zurück zur Basis für eine Nacht. Ja, hab ich wieder vergessen. Zuschauen. Ich mein, du schaust immer übers Ingame-Ding zu. Boah, der jetzt gut. Was ist jetzt eigentlich von der Lautstärke her? Ja, weiß ich nicht, ich hab schon wieder beendet. Ach so. Wieder buggt das nicht, wenn man sich die ganze Zeit doppelt hört, das ist so verwirrend. Ja, das ist echt kacke. Prestige 3. Wow. Level 3, mein ich. Immer Level 3, nicht Prestige 3. Prestige 2. 2 leider net. Waffen. Kannst du mich einladen? Ja, warte. Ah, warte, ich kann jetzt dir beitreten. Vielleicht geht das. Wenn schon, aber kann ich net beitreten jetzt, oder? Waffen. Ja, aber ich bin jetzt erstmal kurz mal weg. Also ich werde wahrscheinlich dann wieder vorbeischauen, aber ich spiele nimmer mit. Ach so, ja. Ich muss erstmal kurz weg. Ich komm dann bald wieder. Also, ich hoffe, ja. Ja. Schauen wir mal. Ich hoffe, ja. Dann machen wir jetzt so lange weiter, bis ich meine 57 kritischen anlauf. Okay. Also bis später. Tschüss. Ja. Habe die Ehre. Ja, bitte. Jetzt, was brauch ich noch alles? Das ist so dumm, Alter. Das, wenn jetzt nicht passiert war, Alter. Brauchst du 750? No. Ja, ein bissel weniger, aber. Ich brauch 740. 740, ja, warte, ich kann nur genau schauen. Ich glaub aber auch so viel wie du. Ja, mir fehlen jetzt, weiß ich nicht, ein Haufen eigentlich. Zwei Tarnungen brauch ich noch, dann hab ich die Pistol fertig. Ja, ja, brauch nur Pack-a-Punch. Ja, es sind 746. Ja, bei mir 740. Genau. Jo, dann hab ich irgendwelche Crystals gekriegt oder so ein Scheiß. So wie du eigentlich was gekriegt. Ja, wow, das bringt mir nix, weil ich alles ja vier hab und bloß einen makellosen gekriegt. Oder einen Super. Ich hab jetzt, glaub, na, auf drei hab ich noch nicht alles. Das hab ich. Ah, schade, jetzt fehlt mir noch so ein Ding. Erhöht die maximale Anzahl auf Ladungen auf fünf. Das hört sich gut an. Auf drei. Achso, also ja, fünf, Alter. Cool, drei. Fast zusammen mit mir. Sagst du, wenn du ready bist, gell? Ja, jetzt fehlt mir halt ein makelloser, dass ich das auch machen kann, dass ich mich selbst wieder belebe, Alter. Ja, kannst machen. Schade. Jetzt ist meine Stream-Qualität aber wieder auf 144p irgendwie. Automatisch empfohlen. Obwohl da. Aber liegt das am Handy? Was? Bei mir ist jetzt bei 480. Am Handy? Ja, ich kann aber nicht höher dran, wenn ich auf. Ja, ich kann nicht höher dran, das ist das Ding. Ja. Ich kann bloß automatisch, Qualität des Videos kann ich irgendwie, kommt bei mir. Eine bestimmte Auflösung, ah, da. Ah, jetzt, oder? Wie bei 144, Alter. Bei mir ist 1080. Du musst oben bei den drei Punkte, dann Qualität und dann ganz unten auf Erweitert. Willkommen bei Einrichtung Alpha, Einsatzteam. Ah, da ist wieder das, Alter, es ist so dumm. Ja. Jetzt, Alter. Alter, das ist doch so dumm gemacht worden, Alter. Ich weiß aber nicht, ob das da dran liegt, dass wir da Rechte haben auf dem Account quasi. Oder ob's da dran liegt, dass das jeder hat. Weil so oft wie ich Streams und YouTube schau. Nazi-Bastarde. Natürlich stecken sie hinter dieser Sauerei. Team, wir müssen den Ja, das geht bei Videos auch für erweitert und dann. Echt? Es ist nei. Ja, das hat sich doch umgeändert alles. Das mit der, wenn du auf Qualität gehst, das mit automatisch höherer Bildqualität, das war doch früher alles nicht. Na, früher hast du bloß automatisch gegeben und dann halt die anderen Stufen. Ja. Oder die anderen, das war ziemlich besser. Aber das weiß ich nimmer. Also, seit wann ist denn das schon so? Ja, das ist noch nicht lang so. Ach so, ja, gut, weil ich hab's heute zum ersten Mal mitgekriegt. Das ist noch nicht lang so. Das ist voll dumm eigentlich. Maximale Munition. Kann man hier irgendwann mal wieder das Easter Egg machen, gell? Kann man. Was war denn das? Also, ich weiß noch ein paar Schritte, aber nicht alle. Haben wir schon ewig nimmer gemacht. Ich hab gar keinen Plan mehr, was das Easter Egg war irgendwie. Das war auf einmal, wo du auf jeden Fall den Fetten da hast, oder? Wo's dann noch die Haufe Leit kemmen. Oh, Alter, ja, am Ende wird's ganz stressig. Ja, ich hab schon net kapiert, warum mir auflaufen. Guter Treffer aufs Ziel. Da musst net durch das Elektroding durchrennen, die sind irgendwann das durchgerennt, gell? Ja. Was is grad, Brütscher? Werfe Brandsatz. 740 kritische. Kotzen, das dauert ja aa ewig. Das is schon cool, oder? Oh, nee, hö. Na, ich hab bloß aufgemacht, bin ich obi, weil Viecher kemmen sin. Hat er gar nicht danach gegeiert. Bin net so Geier wie du. So Ausgeier. Kann ich mich net hinlegen. Is er da? Insta-Kill. Insta-Kill, Alter. Insta-Kill. Feind am Boden. Schnell und gnädig. So, die obi rutschen vom Berg. Das is echt so. Ulala. Da hat er ja Kopf weggeflogen, du. Schaust du immer nur zu? Na. Aber ich eigentlich aa nimmer. Laut Abhördienst dürfte hier sonst niemand sein. Überall Omega-Gruppen, Ausrüstung und wandernde Kadaver. Ich brauch keine Glaskugel, um zu wissen, dass hier die Kacke am Dampfen ist. Die Nazis haben 45 die Kontrolle über das Experiment verloren. Dachten die Sowjets wirklich, sie könnten es besser? Wir müssen den Strom einschalten. Is da schon da? Okay, ich war schon unten. Untote Bedrohung ausgeschaltet. Gott, gleich wieder hoch, du Scheiße. Hey, hab ich schon. Da gehst du gleich wieder dafür, oder? Ja. Wow, kommt näher her. Energiestabilisierung erforderlich. Aber ich selber hör von der Musik gar nix. Ich muss schon ein wenig lauter machen. Stabilisierung wiederhergestellt. Anomalie erzeugt. Holt mir ihre Seelen. Man kann wohl sagen, das ist, was die Omega-Gruppe untersucht hat. Verdammte Scheiße. Sieht genauso aus wie die anderen. Hast schon. Ja. Zack. Ich habe ein Signal. Wir sind wieder im Geschäft. Was ist passiert? Satellitenfunktion? Wenn ich das richtig einordne, glaube ich, das Einsatzteam hat eine andere Dimension betreten. Alter, was is er für einer? Er springt obi, wenn ich ihn angehit hab, Alter, was is los? Ja, sogar sehr gute Verbindung zum Stream, gell, Alter. Internet is heit on point. Man kann nix anderes behaupten. Wie läuft's denn so? Es is erst 9:30, is eigentlich e gemütliche Zeit, gell? Ja. Blau. Lila. Grün. Du bist so ein. Es is doch net grün. Doch! Wart doch ab, jetzt wart. Des is doch grün. Des is Gold, Mann. Na, ich hab bei Gold aufgebaut. Doch. Du machst jetzt mal bei Grün auf, na, Alter. Wieso kommt dann e lilane Waffe raus, wenn ich bei Grün aufmach? Weil du anders Lack hast, aber es is grün. Ja, aber ja. Anders Lack hab. Was Gold is, wenn ich aufmach. Nein, es is einfach immer grün, weil danach kommt dann komischerweise immer das Goldene. Ja, weil noch Goldgrün kommt, is doch klar, oder? Hä? Insta-Kill bringt aa viel. Is einfach so farbenblind, du. Ja, halt doch dei Fotzen, hau mich net bei Gold aufmach. Ja, bei Gold, Alter, ich mach die aa gleich. Ja, ich bring dich gleich um mit meinem Messer, Alter, mit meinem Bowie-Messer. Das fragt man doch gleich, weil. Wieder der Fette. Die is tot jetzt, Alter. Ja, ja, ich steck da ja runter, Alter, Alter. So, Insta-Kill haben wir noch. Oh mein Gott, denk, Alter, was geht eigentlich ab mit meinem Damage? Uiuiuiui, scheiß Viecher. Ich bin immer noch nicht gepuncht, Alter, das gibt's doch nicht. Das war's für euch. Euch alle. Schießt der Fette auf mich, wo bist denn du jetzt? Bist du schon aufgegangen? Mein Gott, Alter. Die is gar kein Kopf, Alter. Da is er. So, lass mich schnell punchen. Ich geh raus aus dem Screen! Voila. Alter. Sim HP 7. Jawohl, na. Macht die eine Range, dass alles spät is, oder was? Ab in die Leichenhalle mit dir. Oh, oh, oh. Aber machen Sie keine halben Sachen. Ohoho. Das war close. Miroslav. Oder ein Panzer, oder? Ein Kopf, wenn ich euch treffe, das war so OP, Mann. Einen haben wir. Alter, jetzt hat, ich hab einen Kopfkombo rausgehauen, das gab's nicht. Messer. Das hätte noch viel schlimmer sein können. Achso, das bist du. Schammelt immer nur da Runden, obwohl es eigentlich voll unnötig ist. Warum müssen wir so upgraden, Alter? Ich kann nicht. Ich gar nicht, ich brauch noch 100 Punkte. Ich glaub im Haus, aber ja, oh, da war ein Kaboom. Ich hab's nicht. Also wurscht. Ja, ich hab 1000 von dene Scheißdinger gehabt. Alter. Jetzt hab ich nur 700. Ja, du hast ja weniger Zombies umgebracht. Ja, du hast alle meine geklaut. Das ist, du kleiner Wichser. Ja, so viel hab ich jetzt aa net weniger, dass das ausmacht, glaub ich. Ich hab 400. Ja, jetzt kann ich's mir leisten. Dafür hast du, Wichser, schon eine Rüstung, oder? Tja! Triff doch den Kopf, Alter, beweg dich doch net so viel, Mann. Das ist eine gerechte Strafe. Was, wenn wir jetzt 750 kritische Abschüsse schaffen? Also ne. Du hast 180, du hast jetzt 96. Ja. Ja, okay, gut, wir haben bei Runde 10, gell? Ja. Ist Geschichte. Das war wohl dein Schwachpunkt. Hast du da einen Molotow geschmissen bei mir? Ja. Lebt da noch einer, oder? Ja. Ich habe ein Fenster für eine Hubschrauber-Evakuierung. Ja, ich geh 100 Runden. Nutzt es, wenn wir uns sammeln müssen. Meilensteine? 100 Runden Meilensteine? Ich weiß nicht, was das war. Ja, schon. Hab ich auch schon. Wenn's die Pack-a-Punch Skins im Multiplayer geben, da die da na mega geil ausschauen. Ich kann mich wieder net hinlegen, hey, was ist denn los? Die Tasten kaputt, oder? Was ist gegangen, hey? Das ist so dumm, das Game. What the fuck? Was ist jetzt da so zwischen, dass ich so viel Damage gekriegt hab? Bewegung, wir haben eine Mission. Ich hab die schon, Burle. Meine Double Pistol. Is aa e Mission, gell? Was? Für Dings. Mit zweihändigen Waffen 100 Abschüsse, dann is Stufe 1 von 3. Das war's für dein Hirn. Noch einen Zombie ausgeschaltet. Ziel ausgelöscht. Evakuierungsfenster geschlossen. Raptor 1 kommt später wieder. Oh, jetzt ist der fertig, oder was? Natürlich rennt der zu mir. Ist er bei dir? Ehre. Wallah, er hackt mich, ich verlier es mit 75 Leben. Oh, und dann trifft sein scheiß Strahl noch. Wie viel Luck muss der Mann eigentlich haben, Alter? Komm schon, ich bin kein bisschen müde. Alter, wie viel Schuss hast denn du da drin? 54 im Magazin. So. Ja gut, ich hab 60. Dann schaut's halt lang aus. Na, ich muss alle einzeln austriggern, Alter. Er ist erledigt. Jetzt stirb, du Missgeburt. Ich glaub, ich brauch jetzt unbedingt einen Chopper, weil das ist ja brutal, oder? Voll aufs Ziel. Schadensbericht einfällig. Trifft doch seinen Kopf, Alter. Der kann ja Rüstung gedroppt, Alter, was ist denn das? Tja. Das war wohl dein Schwachpunkt. Insta-Kill. Feindlicher Kadaver. Kann man Livestream nennen, satisfying Zombie-Zermetzelung. Dann hat er wieder den Kopf nicht trifft. Livestream. Ab in die Leichenhalle mit dir. Ich hab das genau gehört. Warum wollt ihr es denn nicht begreifen? Neutralisiert. Ich hab genug von dir. Das war wohl dein Schwachpunkt. Ich treffe praktisch alles. Ka Bomb. Vielleicht schaltet der Shady zu, man kann's nie wissen, gell? Aber irgendeiner schaut zu, also muss zuschauen. Weil wenn keiner zuschaut vorher, dann ist aa da gestanden null Zuschauer. Untote Bedrohung ausgeschaltet. Ich werde euch alle töten. Ich schätze, ich habe einen Lauf. Gerippe eliminiert. Schnell und gnädig. Guter Schuss. Evakuierung verfügbar. 261. Von 740. Immer nur 500, Alter. Hast du schon zweimal gepackt? Na. Ich hab wieder jedes Ziel aufkapfern müssen, oder? Jedes Ziel aufkapfern müssen. Ja. Is im Tunnel, unten im Bunker, die herumgedreht, Alter. Was is los? Ich glaub, ganz oben hab ich auch schon da bei dir. So. Die schon lang zweimal punchen können, Alter. Direkt Score fertig. Es gibt nicht genug Gräber auf dieser Welt. Direkt beide bei mir. Tschüss. Ehre. Fick dich. Die ultimative Migräne. Ein feindlicher Kadaver weniger. Was is hier, Marco? Komm mal, komm, die Ehre verschaffen. Die Ehre. No, na renn ich einfach zu dir. Nur eine Frage, wie der von dir bis zu mir schießt bei dem Kack-Panzer da herunter, Alter. Wenn der seinen Strahl aber braucht, ja, jetzt hab ich aber aus Versehen den zweiten auch nochmal gemacht. Evakuierungsfenster verpasst. Du Scheiße bist denn du eigentlich, Alter? Es ist nicht mal einer down bei dir, Alter. Guck mal, so eine Scheiße Sau, Alter, in seinem Leben. Ja, mei, mein Pistol is halt aa net so gut. Da, jetzt hab ich da oan down gemacht. So schon die Keller. Geht's im Keller, oder? Also mal nicht hinter dir her. Noch einen Zombie ausgeschaltet. Ah, fick dich, jetzt ging er wirklich zu mir. Tja. Guter Treffer aufs Ziel. Das ging wohl nach hinten los, ha? Hä? Das ging wohl nach hinten los, dein Plan. Fuck, jetzt sind beide Fette bei mir, Alter. Das war mein Plan. Glaub ich. Meiner war, dass zu dir gegangen. Ja, hast du den falschen gekriegt. Schön, dass es du alle bei mir lassen. Es ist eine gerechte Strafe. Der Headshot, Alter, er kriegt einfach ein Viertel von seinem Kopf weg. Das kann ich wenigstens mit. Stirb weg, du Huren. So wie der Kommuni, oder? Ach so. Noch dran. Hey, jetzt ist der Max-Muni, oder? Ach so, ich bin da durchgerannt. Jetzt check ich's. So, ich kann Muni mehr. Ah, noch lang, Alter. Beste aus. Markiere Wegpunktkoordinaten. Ja, bin ich auf Alt gekommen. Kommt schon, ich bin kein bisschen müde. Ein feindlicher Kadaver weniger. Neutralisiert. Untote Bedrohung ausgeschaltet. Magst du en tot? Dann hol ich die Ding, die Fernbedienung. Tschüss. Brauch ich den? Weiß nicht. Schon gut. Wenn ich die Waffen leveln möchte, oder? Spiel jetzt am Tod, hey. Ja, natürlich. Dumm. Ja, da war grad eher was für en Schober. Da bringt stirbt er, wenn er wieder auflädt. Was? Ach so, stimmt. Scan nach totaler organischer Teilchenmaschine 9. Oh, der Nebel. Der ist auch so ekelhaft. Hey, ich hab Insta-Kill und muss den Dude irgendwie dreimal anschießen. Was war jetzt das für ein Fail? Erledigt. Mehrere Feinde ausgeschaltet. Das ist eine gerechte Strafe. Die Gepäckapunch Abschuss hab ich jetzt. Der ist erledigt. Irgendwie nicht, aber ich hab irgendwie nicht mehr viel gebracht, aber irgendwie. Jetzt mach ich auch noch keine 300 mehr, weil ich gebraucht hab, hä? Piss. Untoter Feind ausgeschaltet. Ah, die Scheiß Kritischen heut, die san echt zum Kotzen. Oh. Holt mir ihre Seelen. Also wie die gar kein Damage mehr macht, wenn's net gepuncht is. Maximale Munition. Glaub mir, du siehst die. Ich bin ein Wichser, schießt nach mir. Ich hab genug von dir. Und bleib liegen. Du hast dein Gehirn eh nicht benutzt. Da platzt dir der Schädel. Gott, diese Hunde, ey. Alle töten, wenn es ankommt. Stuck na ich jetzt, oder? Is der Fette bei dir, oder was? Mehrere Feinde ausgeschaltet. Noch einen Zombie ausgeschaltet. Es gibt nicht genug Männer auf dieser Welt. Ist Geschichte. Gerippe eliminiert. Glaub mir, du siehst jetzt besser aus. Evakuierungsfenster verfügbar. Da los. Hä? Was ist dann? Ich schätze, der ist endlich tot. Fuck, komm mir über 1000 Punkte, oder? Was mit 1000 Punkte? Ich hab über 1000 Punkte gegeben, der kleine Fette da. Ach so, wegen doppelte Punkte oder was? So, doppelte Punkte. Ja, ja, aber das gibt doch 500. Ja, warte, gibt es 400? Ja, 500. Das war wohl dein Schwachpunkt. Maximale Munition. Bedrohung ausgeschaltet. Gerippe eliminiert. Es gibt nicht genug Gräber auf dieser Welt. Bonuspunkte. Euch alle. Bonuspunkte. 500. Feind am Boden. Die schießt tatsächlich so Elektro-Dinger, wenn's du an. Wenn's die Dinger 5 geupgradet hast. Was für Ding, Alter? Das random Munition-Trank-Dings. Ein feindlicher Kadaver weniger. Ah, ich weiß net, was das Zombies betäuben soll. Ah, jetzt hat er uns betäubt. Der Elektro, der ganz auf uns steht. Auf der Stelle und betäuben auch die anderen auch, wo vorbeigingen. Ja, die müssen schon ganz nah an die dran sein. Eine Warnung sein. Bestätige. Das war's für euch. Euch alle. Soll ich starten, betäube fünf Zombies gleichzeitig oder betäube insgesamt fünf Zombies? Oh, jetzt hab ich endlich mal, jetzt hat er 500 Päcke abgestellt. Es gibt nicht genug. So, 300 kritische. Betäube fünf Feinde, ja, hab ich. Also, net fünf gleichzeitig, sondern insgesamt fünf. Hä, wie easy. Dann hast du aber erst eins, glaub ich, und es gibt drei Stufen von dem Ding. Nee, mir scheint wieder meine Schublade ohne Band. Hm? Ich kann jetzt mehr auf drei punchen, so wieder. Was bist du? Ich denk mir, da steht jetzt ein Zombie in mir, Alter. Nö, da bin ich. Greif mich nicht an. Gehirnverletzung hab ich gekriegt. So, erste hab ich schon geschockt. Geschockt. Das geht ja nicht um die Munition, gell? Das geht um den Trank. So, was die anderen. Na, um den Cola-Dings. Ja, so. Mit dem Cola. Das Elementar-Limo oder wie das heißt. Deutsch. Du die auch schon upgradet hast, die du nie benutzt hast, schon auf 5 gemacht, hey. Hab ich halt einfach gemacht, weil ich gelesen hab, dass ich es machen muss. Ey, ich hab so viel. Das Ding war eigentlich nie auf 5 gemacht. Also nie gekauft eigentlich. Ich hab das Ding gelesen, dass da dann Visitenkarten gibt, und man denkt, das mach ich. Und das Ding hab ich draußen schon auf 3 gehabt. Aber wie geil die Zombies ausschauen, wenn du die freezed oder betäubst. Ich find, dass die Augen quasi so ein Dings raus. So ein lila Strahl. Lila, lila. Lila. Betäube 10 Feinde. Also von 5 musst du auf 10. Das ist total easy, wenn du das hast, oder? Hä? Das ist ja total easy, wenn du das hast. Ja, du musst einfach nur nochladen. Und nein, ich mein, mit der Betäubung, wenn's 5 auf 10, aber jetzt andere vielleicht 20 sein oder so. Ja, glaub ich schon. Wie viel? Also, das ist ja gar kein Aufwand. Ich hab gewusst, dass dir auf den Sack geht. Ja, du bist ja da in der Nähe, kein einziges Mal, Alter. Ich renn da jedes Mal vorbei, wenn ich im Kreis lauf, Alter. Sagt der, wo da oben im Flügel ist, der, glaub ich, gesagt. Eine Leiche mehr. Untoter Feind ausgeschaltet. Schnell und gnädig. Jetzt hab ich wieder kein Muni, Alter. 100 kritische noch. Jetzt bei mir noch weiter mit den kritischen. Aber jetzt zum Schluss eigentlich so wenig kritische, oder? Im Gegensatz zu Kills. Ja, ist bei mir fast genau dasselbe. Das stimmt, ja. Ich hab halt noch kein C4-Kill gemacht in der Runde. Sag einmal, bleiben jetzt die Viecher. Alter, was war das? Ich glaub, da hab ich mit einer Kugel wahrscheinlich vier Leute von mir umgebracht, oder weiß nicht, was das war. Das war ein geiler kritischer. Nein, jetzt hab ich aus Versehen meinen Affen auf Q gekommen bin. LOL, man kann Affen an einem Zombie glätten. Alter. Er ist einfach auf den Zombie umgelandet. Aber irgendwie hat das noch rumbuggt und die Affen sind auf den Zombie gegangen und der auf den Zombie gegangen und nicht auf den Affen. Und der Affen war dann irgendwie nicht bei den Zombie-Viechern. Irgendwie war's richtig dumm. Ich hab genug von dir. Das war ein kompletter Fail. Ziel auf. Das war wohl ein Schwachpunkt. 250 Headshots hab ich. Die kriegen sie noch. Digga, ich hab einfach den Fetten irgendwie geschockt. Der hat so viel Damage gekriegt, holy shit. Das ist die Elektromuni. Ja. Der kriegt da mit der Elektromuni viel mehr Damage, Alter. Ich mach am Körperhit 2000 Schaden, Alter. Das ist ja übertrieben. Der Semtex macht irgendwie auch kein Damage. Semtex raus. Na, mit denen Viecher nicht. Oh, 11.000 im Kopf, ey, what the fuck war das jetzt schon wieder? Stuck oder was? Holy shit, war das lang. What is laggy, Alter? Mein Gott, die scheiß Mistmatzen, die kreisligen. Das hätte noch viel schlimmer sein können. Also, ich mein, Dracula hab ich aber öfters hergenommen schon. Fick Digga! Bin ich wieder gestuckt, Alter, ey. Das nächste is dann 25, Freunde. Also von 10 geht's auf 25. Nee, Dracula hab ich auch schon bei mir gehabt, das ist einfach Custom, weil Es gibt nicht genug Gräber auf dieser Welt. Ja, du nicht gewusst, was macht. Doch schon, aber hab's halt einfach gehabt, weil ich nicht dran gedacht hab. Im Prinzip is das saugeil eigentlich. Weil du alle Munitionen mal durchprobierst. Warum wollt ihr es denn nicht begreifen? Es gibt nicht genug Gräber auf dieser Welt. Okay, aber jetzt hab ich's auch grad gekauft. Is aber eigentlich schon praktisch, wenn du Schocklandung hast, aber trotzdem, obwohl du's grad geschockt hast, noch mehr etwas anderes außerhalb mit der nächsten Kugel. Insta-Kill. So schlecht war das nicht. Feind am Boden. So, dem grad, wieso mach ich grad bei allen One-Shot, hä? Alter! Ich hab grad drei oder Zombies oder so gleichzeitig geschockt und die hat's dann alle zerrissen. Das hat so geil ausgeschaut, weil alle erst pink mit Augen geworden haben und dann ist es so auseinander wie Lava quasi, also auseinandergelaufen. Ich hab genug von dir. Lava, Alter. Ja, hab ich die Waffen jetzt? Nein, hab ich noch nicht erfolgt, ne? Ich habe eine Evakuierungsmöglichkeit, Einsatz. Aber wie viel brauch ich jetzt noch, damit ich die Gold krieg? Muss bei 30 abhauen, oder? Ja, ich möcht schon schauen, ob ich die kritischen krieg. Ja, schon klug, wenn ich die Waffen jetzt endlich durch hab. Ich mag jetzt noch nicht, wenn wegen 100 irgendwas nochmal Runden anfangen, Alter. Ja, verständlich. Da kriegen wir halt einen makellosen Mörder. Untoter Feind ausgeschaltet. Aber ich hab nicht aufgepasst, ob ich die schon gekriegt hab, jetzt die Tarnung, aber ich glaub nicht. Ich glaub, das wird auch. Warum wollt ihr es denn nicht begreifen? Bedrohung ausgeschaltet. Das war's. Ja, aber wie viel? Jetzt hab ich's gekriegt. Das ist so viel besser, oder? Ich hab eine andere Waffe noch. So ist mit der angespielt. Ah, die 2,5 kritischen. Achso. Stimmt. Das war wohl das Backup. Untote Bedrohung ausgeschaltet. Fenster geschlossen. Ist geschickt. Warum macht das Fenster nicht ab, wenn es gut so macht? Okay, is mir doch scheißegal. Das bin ich jetzt nicht auf der Schneemap. Es gibt nicht genug Gräber auf dieser Welt. Lach mit. Klose, Alter. Ja, Alter, hab ich jetzt Ding? Hab ich jetzt das Ballistikmesser gekriegt? Oder wie kriegt man das eigentlich? Mir wird das nicht angezeigt. Das ist ein Nahkampf irgendwie. wissen, was ma haben muss. Oder Spezialwaffen. Irgendwie Spezialwaffen, glaub ich, muss. Jetzt fehlen mir nur 130, Alter. Der is über 130 Abholung. Hoffentlich langt's. Oh, das is gefühlt One-Hit für alles. Und bleib liegen. Die Double Pistol, die wo ich da aus der Truhe da ganz am Anfang von der Runde rausgeholt hab. Was is das für eine? Das is einfach die 1911 oder wie die heißt. Nur als Double Pistol. Die wo ich halt, ja, die wo ich halt jetzt grad spiel. Ja, genau, nur zweihändig. Ja, die, wenn's puncht, die macht allein schon 15.000 Damage in Schelle. Also, wenn du zu zweit hast, hey. Und mal wieder die Overkill, Alter, wenn die dreimal puncht hast. Ein feindlicher Kadaver weniger. Ich glaub, schon zweimal Punch gelangt bei der schon. Mein Gott, jetzt waren wieder normale Kills dabei. Der ist erledigt. Ab in die Leichenhalle mit dir. Ich hab gerade einen richtigen Lauf. Erledigt. Triff ich nimmer im Kopf, ey, was is jetzt los? Gerippe eliminiert. Der Hund is einfach der Umschlag, das is so geil. Nur e schlechte Magazin hast drauf, die Waffe. Neutralisiert. Ja, hast du halt so 30 Schuss gepackt. Das is net so geil. Pro Waffen oder insgesamt? Pro Waffen. Ja, is jetzt aa net so schlecht. Ja, aber dann hast du bloß 300 Ersatzmuni. Ja. Und die hast gleich durchgeballert. Ich muss sagen, ich hab aber schon e 14 Schuss Magazin dran. Die werden wahrscheinlich net das 14 Schuss Magazin dran haben. Na, glaub ich. Also. Soll ich's Aufsätze random machen, oder? Na, dann geht das Ding aa weg, oder? Das is zweihändig. Ja, kannst zweihändig aa weggehen. Das will ich ja nicht, weil das e Mission is. Zweihändigen Waffen Abschüsse zu machen. Holt mir ihre Seelen. Die Frage, wie viel? Das wär jetzt noch gleich kritisch. Die Headshots. Okay, is jetzt noch net kritisch. Maximale Munition. Das heißt, halt den hast du geschafft. Auf zwei Runden. Wer weiß. Jetzt gleich der Fette kommt, Alter. Können wir nicht konzentrieren. Okay, der kommt safe. Nochmal. Kommt jetzt gleich, oder? Nix hier. Ja, das mit die kritischen net so schön gehen. Ja, da is er. Noch einen Zombie ausgeschaltet. Schön. So, wieder, du meinst, die so mit Spiel, Alter, ich wär fast draufgekommen. Sehe ich müde aus? Dann Na, natürlich kommt nochmal einer. Digga, verpiss dich, du. Der ist bei mir. Guter Treffer aufs Ziel. Ein feindlicher Kadaver weniger. Ich bin jetzt weg. Jo. Komm mit dir. Ah, dann. Affenbombe im Spiel. Feind ausgeschaltet. Immer wenn der Fette ausholt, Alter. So, schnelle Entsorgung von den Fetten. Is ja verreckt, meiner. Hab ich gar net mitgekriegt jetzt. Oder gar nix. Down? Da kommt nochmal einer, natürlich. So. Ja, natürlich is er bei mir, wo's mir grad gar net passt. Das is mein Headset-Akku aa noch da. Sehr geil. Hast du noch en zum Beleben? So. Digga! Ich mach einfach 11.000 Damage bei dem Schädel rein, Alter. Ja, da. Ja, passt. Unbesiegbar Visitenkarte hab ich aa gekriegt. Erreiche 30 Runden, ohne zu Boden zu gehen. Das heißt, du hast mich in dem Match jetzt nie wiederbeleben müssen, Alter. Ja, Alter. Geschmeidig. Jetzt, was sie es davor noch nie geschafft haben. Anscheinend net. Irgendwie in der Runde am Anfang so saudumm bei mir gestorben, Alter. Ja, bei den anderen, also bei den meisten Runden stell ich mir immer um wie so früher. Ja, die sind echt eigentlich, mir sollt das net sei, Alter, wo's anlegst, weil das is echt dumm, was da bei mir passiert, Alter. Eigentlich komplett unnötig. Ziel ausgelöscht. Meine Fresse. Triff ich den Kopf nimmer, Alter. Das is wichtig, wer triff ich den Kopf nimmer, Alter. Ich glaub gar nicht, Alter. Zala. Kruzifix, wie viel hab ich denn mit da hinten umgebracht, oder weiß ich nicht, wie viel kritische brauch ich denn? 746 oder so hast du gesagt. Das ist eine Ja, ja, schon sind wir noch 58. Was noch nicht gekriegt. Das ist die Frage, Alter. Warum? Das hab ich da Neues gemacht. Hast du Zweitwaffen? Nein. So viel Kilometer hinten ja auch nicht umgebracht haben, Alter. Warum krieg ich jetzt den Hirnfall? Ach so. Ja, Hirnfäule, hör auf, Mann. Nee, macht alles kaputt. Untoter Feind ausgeschaltet. Jetzt hab ich's gekriegt. Jawohl. Bei mir hat's aber auch ewig gedauert, gefühlt. Ich staple die Leichen bis in den Himmel. Soll ich umgehen? Ich hab meine Waffe wieder kaputt. Ich werde gerade erst warm. Ich glaab, kannst langsam umgehen, oder? Jo, hast du alles gekauft? Fuck, ich hab meine Rüstung nicht upgraded. Ich muss nochmal irgendwie. Ja, dann heben wir nochmal einen auf. Ich lauf grad hier und verliere, das ist ja auch nicht so praktisch, glaub ich. Das war wieder ein Geniestreich, Alter. Das ist die Waffe mal upgraden und dann. So ein Scheiß. Munition brauch ich auch schon wieder. Die verhaut sich so schnell mit der Doppelpistol. Oder haben anscheinend nur einen Haufen Zombies da. Kannst du schon mal rumgehen, ey, wenn sie sterben. Dann geht's wieder auf für noch. Wart mal kurz ab, wo es bleibt. Ach, ich kauf mir jetzt auch Muni, weil's mir scheißegal ist, Alter. Ich hab 48.000. Ja, Alter. Obwohl ich trinke, Alter. Hab ich jetzt zwar nicht, aber. Du hast zwei Waffen, du hast die zweite wahrscheinlich nur gepuncht. Die zweite, ja, drei. Ja. Ich habe eine Evakuierungsmöglichkeit, Einsatzteam. Was? So, da la. So, dann müssen wir jetzt erstmal den fetten Schee niedermachen. Wir müssen evakuiert werden. Schnell. Wo ist er? Da ist er. Raptor 1 ist auf dem Weg zu euch. Evakuierung abschließen, bevor sich das Fenster schließt. Er splittet sich. Ich hau hier rein. Raptorschützen in die Luft. Ja, ich hab jetzt mal so einen Affen geworfen, also. Ich habe den Willen und die Möglichkeit. Raptor 1 bei der Landezone. Sowjets haben unsere Position. Wir müssen weg. Einsatz, wir können erst landen, wenn die Landezone gesichert ist. Erfolgreich evakuieren soll. Und dann noch irgendwas. Vielleicht war das auch das, wo ich gekriegt hab. Haben wir es noch nie geschafft, oder wie, dass wir uns nach 3 Sekunden erfolgreich evakuieren? Wir haben meistens immer verreckt, gell, weil wir nicht gewusst haben, dass wir den Typen spalten sollten müssen am Anfang. Ja, nicht schlecht. Ah, das war jetzt eine schöne Runde. Ja, drei, vier, fünf Level oder so aufgestiegen. So, jetzt schauen wir mal, was haben wir für Visitenkarten drin. Wir ziehen jetzt 10 schlechte Medaillen. Okay. 5000 Eliminierung mit Pistole. Ja, ja, lass sie erfolgreich nach 3 Sekunden. Wo sieht man das? Ah, da. Ohne zu Boden zu gehen. Was? Ah, 500 Eliminierungen mit einer zweihändig Aufsatzwaffe. Ja, schaut das geil aus. Dann Ja, Ballistikmesser hab ich jetzt gekriegt. Bei Herausforderung sieht man's ja auch nochmal, oder? Das hab ich jetzt überfahren. Sind Feinde Stufe 3 rasender Wächter getroffen haben. Tötet 10 Feinde, die dich während aktiver Stufe 3 von rasender Wächter getroffen haben. Was ist ein rasender Wächter? So ein rasender Wächter halt. Wo ist ein Saisonal gewesen, wo das? Wo war denn die Scheiße? Ach ja, das war schon. Ja, muss ich jedenfalls ja fünf auch noch machen. Jo. Ja, wir müssten mal so einen Elite-Zombie überfahren. Ja, ich hab keine Ahnung, wie das geht. Ja, das hab ich auch schon gelesen. Ja, überfahren! Wie das geht, du nimmst Nein, ich meine das mit dem brennenden Auto, das hab ich keine Ahnung. Das weiß ich immer noch nicht. Nein. Den Elite-Zombie. Ja, aber das mit dem brennenden Auto hab ich schon einmal irgendwie. Wart, wo is denn das? Einmal hab ich schon. Ja, da werden's wahrscheinlich auf Zombies zufahren müssen und das Auto muss zerreißen. Und dann sterben halt die dann hin, weil es explodiert is. Was is da so schwer dran? Anscheinend hab ich da einmal umgebracht, den Zombie. Fähigkeiten. So, mein nächster Elf hätt ich jetzt ready fürs Aufleveln. Aber ich glaub, ich mach jetzt irgendwo meine anderen Waffen fertig. M16 zum Beispiel. Brauch ich noch en Haufen. Ja, ich fang jetzt mit der Magnum an, Alter. Die hab ich noch net mal im Max, die Waffen, Alter. Magnum? Ja. Der is ja klar. Ja, ich glaub, ich mach M16 weiter. Aber es is gut, wenn der noch net Max is, weil dann kannst die kritischen schon mal so spielen, bevor du auch den anderen Scheiß hast. Ich glaub, kritischen, warte, ich glaub, die kritischen, die kann ich sogar schon machen. Ja, kritisch kann ich schon machen. Und Pack-a-Punch da sogar. Das is so geil. Was kritisch hab ich schon? 161. Alter, kritische Abschüsse hab ich noch gar nix gefühlt mit der M16. Das is halt auch 13, wahrscheinlich werden die noch net. 372 von 2500. Wie viele Kills hast du schon? 1000. Ja, bist du net so auf. Na, gar net. Kopf gegangen. Null, da wollt ich eigentlich nur die Waffen aufleveln. Damit ich Ding krieg. Das Level, damit ich in Warzone mal geile Waffen hab. Ja, von mir aus können wir noch weitermachen, also. Du musst lieber. Jo, warte mal, ich schau bei Fähigkeiten noch schnell was. Kann immer noch nix leisten. Ich möchte jetzt die nächsten fünf makellosen Gegner auf Hürdenfeuer dann. Du bist auch in der Folge wächst. Mhm. Tja. So haben wir erstmal die Elementar-Cola gemacht. Na, Limo was. Glaubst du, wir das schaffen? Was? Bei den Herausforderungen. Alles, oder wie? Ja. Ja, müssen wir wegen Ausbruch spielen und aber fette niederfahren, ein paar Autos so auf Zombies zustellen. Ach so, ja, gut, ja. Und Luftsprenger lassen. Ein paar Runden werden wir schon spielen müssen, dass das hier, ja, okay. Ja, ich glaub, dass wir ziemlich viel spielen müssen, bis das hier. Ja, weiß ich net, wenn du in eine fette Horde reinfährst und dann das Auto voll aufballerst mit was. Ich glaub, dass die schon sterben dann. Ja, schon, aber ist das damit gemeint? Ja. Was möchtest du denn sonst machen, Alter? Well. Nicht mehr, wir haben die Landezone erreicht. Molotow aufs Auto schmeißen. Bewegung, Leute. Erkundet die Einrichtung und schaltet alle Feinde aus. Ich hab ja schon einen Kill und das war das, wo da das Auto zerrissen hat. Weil das Visier, oh, leck mich am Arsch. Die ultimative Migräne. Die Metten, Alter. Das war wohl dein Weil es ist schon viel schöner wie mit einer Pistol, die M16. Digga, verpiss dich von mir, Alter. Ich hab jetzt zwei Kills gebracht mit der Kacke, hab ich schon ein Magazin durchlassen, Alter. Machst du kein One-Hit? Doch. Aber triff mal mit der Kacke, Alter. Und dem Visier drauf. Oh, jetzt, Alter, ey. Da vorne kannst du die Waffen sowieso vergessen, Alter. Das ist ja gar kein Kampf. Do frei ich mich schon drauf, die zum Leveln. Mann, regen mich die Kackviecher auf, Alter. Wenn die sich im Koffer so bewegen, dass alles spät is, Alter. Klassiker. Alter, wenn die Juden anders speeden, dass du es net erwischen kannst, Alter. Unser Nachladen dauert ewig, Alter, bei der Waffe. Das war's für euch. Euch alle. Bonuspunkte. Geht's so, ich lad nur noch. Grad einfach gefühlt etwa 2200 Abschüsse kritische mit der Waffe. Ja, ja. Das is net nur gefühlt, sagt man eh, so. Heit net. Also, jetzt bei der Runde zumindest. Der Runde net. Seit wir hasseln mal durch 40, aber das kann man schon machen, aber dann is ziemlich spät. Dann wisst man, dass wir en fetten splitten müssen. Das stimmt. Spielen wir einfach Runde 40 und dann Solos. Zum Kotzen, Alter. Aber dann du so, müssen wir eigentlich en fetten splitten, weil da immer Ja, mir is es noch gekommen, weil unter der Runde hat er sich ja auch net gesplittet und da is mir das gekommen, weil zwei fehlen, Alter, und dann. Und dann so, ah fuck, stimmt. Doppelte Punkte. Bei dir nur, oder? Ja, aber ich muss grad noch. Jetzt hat er. Das Internet anscheinend weg. Macht er nur One-Hit? Es scheint, spinnt mein Internet grad extrem umeinander. Maximale Munition. Das hat dich von deinem Leid erlöst. Merkwürdig. Die Tür öffnet sich von allein, als würde sie Als ob du jetzt schon wieder Rüstung gekriegt hast. Ja. Nach der Wiederauferstehung. Unsere Informationen waren verlässlich. Gestern Strom kaufen. Was auch immer die Omega-Gruppe hier gemacht hat, hat Risse verursacht. Können Sie sich an etwas Relevantes aus Ihrem alten Nazi-Revier erinnern? Ich habe Geschichten über Dimensionsforschung gehört. Hab ich mir schon gedacht. Aber das waren nur Geschichten. Ich einfach nur drauf gewartet hab. Ich würde empfehlen, wir stellen erst Natürlich war geil immer drauf. Für mich is der Magnum ein scheiß Aim-Training, oder? Was ein Scheiß? Ja, da möchtest ein gescheites Aim-Training, dass du jeden Hit triffst, oder? Alter, ich hab mit einem einfach grad zwei umgebracht. Oh. Ja, da hab ich jetzt nicht nachgedacht. Mein Gott. Schaut nicht so aus. Der Teilchenbeschleuniger. Naja, is doch auch egal. Kein Wunder, dass ich hier Signal ist weg. Sie sind verschwunden. Einsatzteam, bitte melden. Hört ihr mich? Antwortet. Holt mir ihre Seelen. Ich hab nur keinen Schuss. Ich habe ein Signal. Die sind noch lang da, was? Wir sind wieder im Geschäft. Was ist passiert? Satellitenfehlfunktion? Aber es gibt safe ein Schnellnachladeding. Stehen Sie nach auf der anderen Seite. Bei die Hunde brauchst 100 Schuss, es ist so lächerlich, oder? Ich hab eigentlich gemeint, dass Magnum voll das Biest ist, was Damage angeht. Ja, im Koop bei die Viecher, die macht immer nur One-Hit, aber bei die Hunde, Alter, richtige Scheiße. Aber das Easter Egg erst nächste Runde, oder? Ja, das sieht eh fast aus, glaub ich. Maximale Munition. Huch. Da muss ich mir zum Schluss eine gescheite Secondary net schon bei der Waffe, Alter. Ja. Wo ist er? Da ist er. Wo ist er? Du bist in Ordnung. Lass es lieber, Schwachkopf, bevor du es bereust. Mir nach. Sexy Waffen. Ey, wieder auf, ey. Jetzt wieder auf, Alter. Wallah. Ich hab da net aufgekommen, es ist so dumm. Geht das drüber, oder? Ich hab's gesehen, er klettert einfach drüber. Da, jetzt zeig ich dir, wie man's richtig aufmacht, das Gold. Jetzt das Gold. Das Bushwhack. Kommt näher. Alter, der macht immer noch One-Shot den Kopf rein. Jetzt pass auf. Fuck. Den Kopf nicht gescheit getroffen. Wallah, was ist da los? Mach du mal, ich lad immer noch. Jetzt hat er. Digga. Tja, wieder der fette Spawn, oder? Oh, aber noch ein paar Punkte. Ah, so geil, wenn die gepackt ist. Du machst halt einfach einen Fünfer-Burst oder sowas. Ich glaub, die Bullfrog ist auch eine gute Waffe. Also die, wenn jetzt Gold ist, dann macht's auch schon 500 Damage im Kopf rein, Alter. Privatdetektiv, ah ja. Was ist das? Messe neue Entität nahe Ihrer Position. Sie scheint überaus Jetzt hab ich 18 Schuss, geil. Fuck, jetzt muss ich bei dir lang. Ja, geh halt einfach, ist scheißegal. Kein Tunnel net aufkaufen. Ich hab einen Umweg gehen, Alter. Wenn ich noch wieder unten bin, spawnt Hälfte bei dir schon. Das ist doch geil. Ist net, Alter. Die ultimative Migräne. Maximale Munition. Die Entität teilt sich in zwei. Kann vielleicht mit deiner Schierke jetzt mal den anderen Gang da aufmachen. Wo das herkommt. Ruf zu mir. Wow, das war kaputt, das war close, Alter. Okay, aber gepuncht ladt's schon schneller. Muss man schon sagen. Ja, und dann auch noch den Nachladetrank und dann das eh. Es gibt nicht genug Gräber auf dieser Welt. Ist vorbei. Die Viecher. Die Waffen is halt aa so geil, wenn's gepackt is. Der Schädelspalter im wahrsten Sinne des Wortes. Bullfrog Money is aa kaa schlechte Waff, wenn ma die mol leveln. Insta-Kill. Du hast dein Gehirn eh nicht mit. Bin ja gespannt, wann ma wieder echt die dunkle Äther Skin haben. Keine Ahnung. Ja, aber wie lang, Manni? Müssen wir einen Monat haben, oder? Ich glaub, du hast es ein wenig eher wie ich. Ab in die Leichenhalle. Ah, okay, weil gepuncht lot er bei drei auf einmal. Wo is gepuncht? Gepuncht lot er drei Kugeln auf einmal noch. So, ja, is wieder bei der Pump. Das Evakuierungsfenster ist nur kurz, also nutzt es, wenn ihr soweit seid. Schnell und gnädig. Kommt schon, ich bin kein bisschen müde. Schreiner. Ein feindlicher Kadaver weniger. Oh, 250 kritische hab ich schon mit der. 250? Ja. Hast du die schon mal gespielt oder hast du das jetzt alles? Ja, die hab ich schon mal Nummer gehabt als Double. Ausgeschaltet. So, jetzt hast du noch Kisten rausgeguckt. Ich hab gar nicht gewusst, dass ich so viel kritische gemacht hab. Mich wundert's ja, dass ich Gallo noch net auf Gold hab, weil so oft wie ich schon gespielt hab. Wenn net nur die anderen kritischen fehlen. Ja, normal schon. Nur die kritischen, glaub ich. Genauso wie bei der Hauer, da fehlt auch noch mal viel eigentlich. Bis auf die kritischen. Evakuierungsfenster verpasst. Ich melde mich, wenn das nächste verfügbar ist. Das war's für dein Hirn. Schadensbericht, ein Verlust. Das war's für euch. Euch alle. Tobi, hast du Max Ammo, bitte? Nee, weil ich hab noch einen Haufen Viecher, die jetzt umbringen. Vielleicht droppt was. Ja. Wallah, und ich stack fast. Hauptsach, das wär jetzt wieder so unnötig gewesen, wenn ich's nur gehabt hätt. Ja. Weil kurz drauf hab ich gekriegt. Gerippe eliminiert. Das wär mehr wie unnötig gewesen, oder? Ja, mit der Muni brauch ich ein wenig länger mit die Kills wie du. Vielleicht. Wo ich One-Shot noch, aber. Ja, aber trotzdem, is halt einfach ein Ding. Pistol. Ja. Also, Revolver. Hunderunde mit dem Revolver is aa gemütlich. Holt mir ihre Seelen. Once. Vielleicht macht er jetzt One-Shot und Pack-a-Punch. Na, macht er immer noch net. Richtig gemütlich, oder? Da hätt ich fast das Ding wechseln. Bullfrog. Stimmt, stimmt, ja, aber das Wort, das ist, sagst. Ich brauch aa einige Hits. Oh, die latschen eh noch. Ja, Max Ammo. Maximale Munition. Ich heb mir einfach die Kohlen für ihn, Alter. Wie mit der Rüstung halt. Doppelte Punkte. Also gegen die Hunde war Pistol schon irgendwie stärker, wenn ich ehrlich bin. Ja, du kannst ein Pistol immer noch nicht mit einer Revolver vergleichen. Ja, ein Revolver, da ist die Munition drin normal. Untote-Bedrohung aus. Ja, aber hast du mal mehr Damage gemacht? Ja, mit der Pistol hab ich einen Hund One-Shot gemacht. Ja, okay, da gut. Da war irgendwie 100 Schüsse rein, Alter. Was ist das? Aber ich will mal immer noch eigentlich die Zombies wenigstens One-Shot. Müde aus? Ganz sicher nicht. Rüstung. Ja, Alter, was ist denn los mit dem Viech? Er hittet mir auf 5 Kilometer Entfernung, Alter, what the fuck? Dir wird es gleich besser gehen. Voila. Ich hab genug von dir. Bonuspunkte. Es gibt nicht genug Gräber auf dieser Welt. Zurück in die Hölle mit euch! Euch alle! Schade. Jetzt brauch ich die Fetten gar nicht, Alter. Maximale Munition. Machst du das dabei? Ich geh schnell runter. Bitte gut, Tobi. Ja, also Kopf, wenn's triffst, dann macht's schon Damage. Wie viel Damage macht's denn? Das waren irgendwas über 1000. Ja, okay, gut, ich mach 500. Und ich mach 5 Burst. Voila! Und fast wieder down. Ich muss sagen, mit der Bullfrog auf Legendär geht's fast sogar noch viel schöner. Flüssiger Stickstoff rauszubekommen. Du machst 1,4 auf den Kopf pro Kugel. Ja, hast ja schon zwomal gepuncht, oder? Ja. Ab in die Leichenhalle mit dir. Digga, was machen die so für Damage, die Mistviecher? Bestätige. Evakuierungsmöglichkeit, Einsatzteam. Das hätte noch viel schlimmer sein können. Wieso macht bloß 400 am Kopf? Ach so, in der Nähe bloß 1,5 oder was? Muss ich wahrscheinlich kurz feststellen, oder? Vielleicht haben da mehrere Kugeln gleichzeitig connected. Das ist eine gerechte Strafe. Erledigt. Dumb Points. Das hat dich von deinem Leid erlöst. Noch einen Zombie ausgeschaltet. Schreiner. Mehrere Feinde ausgeschaltet. Als ob ich mit der Waffe einfach net auf Ding gegangen bin, auf kritische. Es gibt ja gefühlt nix Besseres. Ich wundere mich sowieso, dass wir am Anfang net auf kritische gegangen sind. Das ist einfach so OP eigentlich. Ab in die Leiche. Ja, bizarr. Evakuierungsfenster verpasst. Jetzt kannst wieder maximale Ammo kriegen. Bei Viecher, Alter. Also, das ist 1,5. Wow, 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 wow. Siehst du, Alter, ich hab einen Trank. Zweimal gepuncht und was, nein. Oh, ich kann mir net mehr Munition kaufen. Fuck. Ziel ausgelöscht. Jetzt hab ich Max. Ja, jetzt hab ich mir schon gehabt. Ich hab genug von dir. Du warst ein wenig schnell, hä? Ja. Bin richtig gelasert, oder? Bis welche Runden gehn man? 26 wieder, oder was? Wurscht. Die ultimative Migräne. Geräte eliminiert. 750 kritische hab ich jetzt. Ja, ich hab jetzt 50 Abschüsse mit der Bullfrog. Untoter Feind ausgeschaltet. Ja, what the fuck, an was bin ich jetzt gestorben, hä? Da war keiner. Und Hirnfalle bringt mich normal nicht um. Willst du mich verarschen? So besser? Komm schon, ich bin kein bisschen müde. Glaub mir, du siehst jetzt besser aus. Sehe ich müde aus? Ganz sicher nicht. Ja, drück den Dude in den Kopf, Alter. Das war wohl ein Schwachpunkt. Ein feindlicher Kadaver weniger. Hol sich jemand diese Panzerung. So. Ah, hast du jetzt auch auf Level 5? Ja. Hab ich gesehen beim Nachladen. Warum, aber das ist scheißegal, den Glitzer ist auch schon da, wenn du das nicht auf Level 5 gehabt hast. Echt jetzt? Ja, da ist auch schon gehabt. Nicht so oft, nicht bei jedem Nachladen, sondern aber das hast du auch schon gehabt. Ja, keine Ahnung, ich hab das seit Monaten schon immer getrunken, das Ding. Ach so, ja, das andere Lila hast du bloß gekriegt, wenn du zum Beispiel bei der, wenn du die Munition quasi eingesetzt hast. Uh, jetzt haben wir zwei auf einmal. Ich habe den Willen und die Möglichkeit. Tschüss, Wallah. Das sagst wieder irgendwie so richtig Larryhaft. Insta-Kill. Noch einen Zombie ausgeschaltet. Oh. Da hab ich gedacht, das ist wieder nochmal Insta-Kill, aber das war's doch nicht. Ja, lol, ich hab 3000 Schmutzschrott, Alter. Eine Leiche mehr. Schnell und gnädig. Das ist eine gerechte Strafe. Ich treffe praktisch alles. Jetzt hab ich auch 10 betäubt. Hä? Jetzt hab ich auch schon 10 betäubt. Das geht ja ziemlich schnell eigentlich. Mir backt e Mütze im Boden. Oder? Setze einen Sammelpunkt. Die macht die ganze so komische Geräusche. Da ist nix bei mir. Nicht? Nein. Kannst du Stream noch schauen. Wenn ich das machen werd, oder? Hm? Wenn ich das machen werd. Ja, na. So wie ich nicht. Da bin ich geistig behindert. Wenn ich die Scheiße schaue, ist mir aber Du laberst wieder genau denselben Scheiß. Du laberst aa so en Scheiß. Ich hab ja gesagt, weil ich so schau, was für en Scheiß ich labert, oder? Hast du was ich labert? Alter, der hirnfaule Hund, Alter, der geht einmal ab. Ja, Alter, der tackelt jeden Hund so weg, Alter. Ja, der in der normalen Runde ist geil. Pass auf, Alter. Jetzt stirbt er. Alter! Ich habe eine Evakuierungsmöglichkeit, Einsatzteam. Da, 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 da. Markellos. Chance. Ich muss jetzt mal schnell en Waffen upgraden und en Co., Alter. Hä? Jetzt, oder? Mit 5K. Ich hab drei, vier vom Schrott und. Aha. Ja. Da hab ich aa en Haufen. Das war's für deinen Herrn. Bonuspunkte. Gerippe eliminiert. Tut mir leid, ihr müsst euch diese Kugel teilen. Guter Treffer aufs Ziel. Hirnfaule S dreht wieder durch, Alter. Escalated quickly. Fenster geschlossen. Ah, du fickender Hund, du verfickter. Sind wir doch fast abgeschossen mit der Mac. Was? Heftig is, ich tu immer nur One-Shot. Geil. Das kann keiner mehr Glück nennen. Aber auch bloß im Kopf, ja, das ist. Leck mich. Oh, das ist fett. Ja, 4000 ist schon leicht. Schmeckt. Ich schätze, der ist endlich tot. Ich muss noch lang. Schadensbericht, ein Verlust. Ah, ja. Voll aufs Ziel. Noch einen Zombie ausgeschaltet. Oh, Elimo, schon wieder gekriegt. Das hab ich ja nicht. trifft grad gar nix. So is mir grad gangen, Alter. Ich hab gar keinen Kopf getroffen, richtig gar keinen. Ich hab genug von dir. Schnell 19. Alter, die Illumo war grad geil, Alter. Ich bin einfach net gespannt, dass hinter mir einer kommt und muss nachladen, Alter. Der hat einfach den Zombie geroastet. Das is schon eigentlich schon ein geiles Feature, ne? Ja. Das is schon Der is so gestuckt, aber. La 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 la. Ich glaab, was ein anderer Tipp noch is, wenn du gepackt hast und net rauskommst, einfach weggeh. Wie weggeh? Einfach aus dem, also, von der Range quasi weggeh. Ja, beim Packen geht's ja noch, dass du stuck bist, aber dem anderen Scheiß. Oh, jetzt mal Kanone net mehr, oder was? Das find ich net gut. Teich, is der bei mir, ja. Ja. Fisch auf normal. Ich hab gerade einen richtigen Lauf. Digga. Digga! Das ist eine gerechte Strafe. Ich schon lach net, Alter. Warum is das selten so schnell gegangen, aber selten komm ich net weiter? Was is das? Das is ja episch. Ich komm einfach net weiter von selten, Alter, und hab einfach doch 100.000 Kills gehabt noch. Jetzt hab ich episch gehabt. Das is ja legendär, Alter. Bin noch bei episch, aber ich glaub, ich hab jetzt gleich episch, ob das wurscht is. Ja, Bonuspunkte. Informationsdings, was da, ja. Oh, ich geh jetzt schnell runter und upgraden. Prüfung is Belohnung beanspruchen bei mir. Hä? Dunkeläther. Echt jetzt? Töte Zombies im Dunkeläther. Ah, okay, dann mach ich das jetzt. So, da wird die eine kommen, oder? Dunkeläther. Oder war der unten? Weiß net, wo der is. Ja, wow. Ich will den Dunkeläther finden. Der is unten, ja. Is die Scheiße schon vorbei, oder? Aber ich glaub irgendwie, dass ich Belohnung beanspruchen muss, damit's bei mir auch weitergeht. Mach ich mal. Digga. Besser als nichts. Ziel beseitigt. Warum wollt ihr es denn nicht begreifen? Zurück in die Hölle mit euch! Euch allen! Wow, Alter, ich bin immer noch episch, obwohl ich grad irgendwie 20 oder 40 so Fuckviecher hab. anderen zu helfen. Scheiße, ist so lächerlich. Ich kenn die Voll bin stark. Ah, doch nicht. Und ich hab Waffen gekriegt. Herold des Kummers. Das ist eigentlich ein Kolbengewehr. Untote Bedrohung ausgeschaltet. Lol, wenn du so en Zombie kriegst mit dem Nachladen-Scheiß, em zusehst einfach so in dem Lilan, wo er kotzt nach oben, Alter. Kommt schon, ich bin Okay, eine Waffe. Weil die Dreckshund, weil du das Ding gesammelt hast. Was für Ding? Heil. So. Das ist da so schön da gelegen und das war golden, Alter. Ja, das war golden. Okay, dann hol ich da mei goldenes. Das Teil war so schön golden, Alter. Tschüss, wo lacht mir jetzt, stirb ich wahrscheinlich durch den. Unser Einsatzteam scheint einen Teil eines Gerätes gefunden zu haben. Ideen, was das ist? Ich weiß immer noch nicht, was das für Waffen ist. Shit! Mit seiner Belohnung, hoppala. Egal, ob's episch ist oder nicht. Was, magst Ammo irgendwie geben? Keine Ahnung, ich hab mich bloß puncht. Alter, der Helm buggt bei mir immer noch da drin im Boden. Schnell und gnädig. Aua, runter, ja. Höchste Angst ist die Bullfrog Gamers puncht, ah ja. Bist du wieder rum? Bin on my way. Das ist der Schwuchtel hier, Alter. Ey, durch den roten Ruhige-Hand-Laser brauchst du gefühlt gar nicht mehr zielen, wenn du eine Herde hast. Ein feindlicher Kadaver weniger. Wo das herkommt, gibt es Warum hab ich jetzt zwo Fette? Möchtest du mich verarschen, Alter? Ihr werdet alle scheitern. Guck mal, na. Nicht, das hab ich nicht, oder? Nein, das bin ich. Hey, lol, meine zwei Fetten weg, ich glaub, das ist nicht. Ja, bei mir ist einer. Na, bei mir beide. Wir müssen drei sein. Ja, also. Mann, ja. Wir waren zwei, bei mir ist keiner mehr. War jetzt aber eine geschmeidige Sache, wenn's wo ein Zombie achen kannst. Der ist erledigt. Fuck. Wallah. Einfach was geskippt. Ja, fuck, mit der Magnum die ganzen Fetten, weil das is kä bloß Assi. Bestätigt. Dir weine ich keine Träne nach. Ja, super. Team, wir haben ein Evakuierungsfenster. Wo kommt der Hirnfalle her? Wo kommt der her, Alter? Hat einfach meine zwei Zombies umgebracht. Haben wir eh Chemie evakuieren, oder? Ja. Fuck, ich hab kein Handy. Ja, is egal, schaffen wir schon. Weaver, hörst du uns? Wir stehen bereit für Raptor 1. Evakuierungshubschrauber unterwegs. Schnell zur Landezone, bevor das Fenster sich schließt. Tschüss, wallah, is das da immer noch? What the fuck? Bei der Landezone. Sowjets haben unsere Position. Wir müssen weg. Park erhittet Bodenangriff durch Helikopterschützen. Ihr müsst die verbliebenen Feinde beseitigen. Landezone gesichert. Beginne Evakuierung. Achso. Jetzt hab ich schon gemeint, Alter, jetzt fehlen noch zwei Kruzifix. Na, das war ja wieder gut gewesen, Alter. Die heutige Schlacht geht an uns, Einsatzteam. So, da la. Wie ich einfach so viele Kills gemacht hab mit dem Magnum, Alter. Ah, aber der Crit is schon echt zum Kotzen. Geht es auch so schlecht mit dir, oder? Wenn du fünf Kugeln an sich schallerst. Ja, gut, es is schon einfach, vor allem wenn's in der Menge. Also extrem einfach im Vergleich zu der Pistol. Was hab ich jetzt eigentlich alles gekriegt? Aussehen, Tarnungen. Jetzt hab ich 1000 kritische. Neun Schuss Schnelllademagazin, das hört sich doch geil an. Was is denn maximale Munition, Dings, bei der. Hm? Was is denn die maximale Munition bei der Pistol? Also bei der Magnum. Ja, ich kann 12 Ding auch noch haben, aber das muss ich erst freischalten. Hab ich freigeschaltet. Tarnung. Ja, wow. Jetzt hab ich auch das freigeschaltet mit den Fetten. Mhm. Naja, dann beenden wir mal den Stream an der Stelle, oder? Ja. Also, falls da wirklich der eine Typ zuschaut, ich weiß nicht. Ich nicht, glaub. Ich glaub nicht. Aber der war dann 3 Stunden dabei bleiben. Das ist keine Ahnung. Na, glaub ich nicht. Nun denn, machen wir morgen weiter, oder? Ja, passt. Passt. Also, habe die Ehre.